wollte eigentlich eine Weihnachtsmusik tun. Dann habe ich aber keine gefunden, warum hier im selber. Stop it! Stop it! Stop it! Erst mich alle aufwecken, die da und so, hallo, es geht los! Mikrofon, schauen wir mal, Achtung, Mikrofon, check, 1, 2, ja, Jager. Stop this! Das hat so letztes Mal schon gegeben. Stop it! Hashtag erster Hashtag Weihnachtsguide. I got a philosophy. I donate first. Ja, merci. Nicht schon wieder in die ersten 60 Sekunden. Na, ja, wer hätte das gedacht? Habe die RRRRT. Meine Frau und ich sind halt natürlich ja wieder dabei. Heute ist offen, kaum losgeh. Laie wie Griers AUSM Nachbarland. So, jetzt bin ich in Minuten und 15 Sekunden. Und wie viel Geld habt ihr mir noch ausgeschoben? 40 Euro? Danke, können wir wieder ausmachen. Servus! Scheiße, jetzt habe ich leider keinen Blackscreen. Verdammt. Herr Reisinger, Herr Jager, as always, stop it, get some help. Vergeht's gut. Was soll ich sagen dazu? Ich weiß es auch nicht. Der Herr Jodl, ja, geht nur so ein Handvoll geht noch ab, dann haben wir alle durch, vergeht's für den Zwickel, Leute. Leute, Dankeschön, es war für dieses Jahr mehr als genug. Ich mag mich jetzt schon wieder fürs ganze Jahr bedanken, jetzt haben wir 2 Minuten da. 2 Minuten. So. Haben wir mir jetzt, geht Twitch. Das ist immer die erste Frage, geht Twitch. Ich dränge nochmal, Achtung, Mikrofontest. Feit Karl im Namen! Merci. Servus, Birka. Ich weiß auch nicht. Ich weiß auch, dass das nicht aufhört, gell? Da werden wir uns heute ein paar Mal drüber unterhalten, dass das einfach nicht aufhört. Und ich einfach nicht verstehen kann. Weil irgendwann kann ich es einfach nicht mehr verstehen. Irgendwann muss man sich immer was Neues lassen, damit das funktioniert. Aber was soll ich noch sagen dazu? Und, Herr Kreuzer, vergeht's gut, und wer war der andere? Der Raiden, frohe Weihnachten und einen guten Rutsch. Herr Raiden, das wünsche ich dir auch. Von Herzen her. Alter, jetzt chillt's, was ist denn da los mit der Höhle? Morgen ist Weihnachten, ich darf da eigentlich keiner mehr Geld haben. Nein, musst nicht! So, jetzt haben wir dann gleich 100 davon in die ersten 5 Minuten, dann kann ich wirklich wieder ausschalten. Ja, dann haben wir das Abendsoll erfüllt. Ich weiß auch nicht. Stop it, Flo, merci. Hört an alle anderen auch, merci. Meine Güte, Alter, das ist eh wurscht. Das ist eh wurscht, was ich sage. Das ist der Patrick, der wieder nicht angezeigt wird. Moment. Ich mach nochmal. Servus, Bürger, wünsch dir frohe Weihnachten und besinnliche Feiertage. Freue mich auf nächstes Jahr, rotes Herz. Da werden wir uns halt auch mal drüber... Das haben wir gerade gehabt, das war der Patrick, oder? Ich hab ihn gerade noch mehr einbringen. You fucking serious, Alter? Servus, Bürger, wünsch dir frohe Weihnachten und besinnliche Feiertage. Freue mich auf nächstes Jahr, rotes Herz. Was? Okay. Janis, sehr schöne Meinung und merci. Dir. Okay. Leidet Schnauze. Okay? Abgesehen davon. Also 50er. Weiß ich nicht. Einfach das Face. Er leckt mich, dennoch merci. Aber, und bevor es jetzt mit noch mehr Geld schmeißt, bevor sie einen 50er über einen Superchat spendet, wo 25 Euro an YouTube gängen, jetzt lieber gar nichts. Bitte. Wer wartet mit Besonnenheit, der wird belohnt zur rechten Zeit. Nun, das Warten hat ein Ende, leiht euer Ohr einer Legende. Extra Kornzehner Gnomma. Das ist einmal ein schöner Beitrag. Mit ein wunderschöner Reim, da wo ich sage, hey, da hat sich jemand 5 Sekunden Gedanken gemacht und ist einfach bloß nicht geil drauf, dass ich ausflippt wie ein Vollgasnarrischer. Jetzt chillt's, Alter, was ist denn los? Ich war, leck, Alter, ohne Scheiß.
So, jetzt gehen wir mal auf Analytics und schauen wir mal, wie viel das ist. Es war jetzt Habe die Ehre. 150 Euro. Ja, schön In 5 Weihnachten. D. Möchtest du jetzt aufhören, Bitchen? Möchten wir jetzt Bitchen aufhören? Ich darf mich so freuen, wenn wir aufhören daten, wenn wir einfach 2 Stunden einfach einmal gemütteln, umeinander gemütteln und einfach mal nicht mit Geld schmeißen. Spendet sie es nicht mir, spendet sie es einem Tierheim in der Nacht, was weiß ich. Ich weiß nicht, was der jetzt, aber nee, das ist Frohes Fest und Anguadenrutsch. JEZ Spend ich halt A-Moll WOS zwinkerndes Gesicht. Leute, Dankeschön an alle, ja, für das ganze Jahr. Und das ist das, wo ich so ein schlechtes Gewissen kriege, ist, ich sitze jetzt ungelogen da. 3, 1, 6 Minuten, 1, 2, 3, so, ich bin jetzt 6 Minuten da. Ungelogen, ja, das habe ich noch nie gesagt in einem Stream. Das waren jetzt 151 Euro. Ja, das klingt gar nicht. 160, 100 mit YouTube zusammen, haben es da mindestens 160, 165 Euro auf 6 Minuten. Mr. DC Customs, 75 Euro in 5 Minuten, das ist schon öfter vorgekommen. Das fällt nicht so auf wie 170 Euro in verschissene 6 Minuten. Leute, wie soll ich das noch irgendjemand bei mir erklären, dass das irgendwie gerechtfertigt ist? Habe dritt und ein schönes Weihnachtsfest. Herr Link, vergeht's Gott, das wünsche ich dir auch. Weißt du, der Zwickel tut keinem weh, muss ich gar schlechtes Gewissen haben, merci. Jetzt chillt's eine Knirscheiben. Chillt's eine Knirscheiben, eine Ruhe ist jetzt halt. Können wir jetzt uns über irgendwas unterhalten? Keine Ahnung. Wir haben einen Blätschmerz geplant. Blätschmerz ist geplant, Kinder. Ich weiß nicht, was sollst du noch sagen dazu? Wie soll ich da drauf reagieren noch? Das ist wirklich. Ja, Salomon, vergeht's für deinen Zyklin 21. Ich mag also das sage ich wirklich nicht oft. Das wissen aber auch, das wissen alle, die da sind. Ich freue mich nicht oft über meine eigenen Witze. Aber über der ich gewohnt habe jetzt da! Hätte ich eigentlich einen Orden verdient, wenn ich das einmal so sagen darf. Wenn ich das einmal so sagen darf, dann habe ich eigentlich einen Orden verdient. Aber ja, gut. Vielleicht ist es ja gar nicht mein Witz. Ja, eigentlich ist es ja nicht mein Witz. Es ist ein Witz des Bekanntenkreises. Der 20 Jahre alt ist wahrscheinlich. Aber ist ja wurscht. So, jetzt pass auf. Jetzt chillt's mal. Leute, Sportzeug Bitchen Eiergate. Ja? Das war jetzt mehr. Ich weiß nicht, so ich weiß Habe nicht. die RRR-Tipp weiter. Knirscheibenbrecher. Vergeht's gut, Alter. Jetzt chill mal. Jetzt chill mal deine verdammten Knirscheiben. Nicht bloß du, sondern alle miteinander. Ja, das war jetzt schon wieder genug. Das klang bis nächstes Jahr. Dann können wir wieder von vorne. Chicken! Oder wenn wir 5 Minuten vorbei haben, einfach angefangen. Die arme Sau von Hausmeister, das ihr da habt. Der Minger, Alter, fragt mich, was schon nice da war's? Jawohl. Und ja, bis auf ein, zwei so Ausrutscher, da wo ich sage, ganz geiler Film. Keine Sorge, ich werde nicht drüber schmerzen, es wird nicht gespoilert etc. Mein Leid, ohne Scheiß. Was ist das? Da hinten das Heisel. Frohe Weihnachten wünsche Erna Meister Bürger. Das Heisel, da sitzt Franziska drin und knidelt sauber rein. Wer immer der andere war, Mr. SKASK, aber vergeht's gut. Leute, bitte nehmt den scheiß YouTube Superchat nicht her. Nehmt's lieber gar nichts her oder nehmt's den in der Beschreibung unten her. Das kriegt alles. Das kriegt so gut wie die Hälfte kriegt YouTube, die anderen Hälfte kriegt der deutsche Staat und dann krieg ich nur ein Viertel von dem Ganzen. Ne? Von den 2,29 € krieg ich, lass mich überlegen, ein 50er. Ja? Das ist übrigens nicht gelungen. Da kann jeder nachschauen, das ist so. Hey, Herr Bärmann, einen ins Viech mit dem Geld, weil wir es haben. Ja, offensichtlich habt ihr es dann beschweren, jetzt nicht mehr, ist mir wurscht. Leute, wir haben heute Runden Blade, jetzt erst einmal habe dritt übrigens der Bürger an diesem Montag, einen Tag vor Weihnachten und letzter Stream vor dem Neujahr und dann ist erstmal Päuschen, 2 Wochen. Wir sehen uns erst heute in 2 Wochen wieder. Ja, das ist einmal für alle, die jetzt gerade da sind. So, dann haut mir erst einmal eine Kuppel raus. Dann läuft der Musi im Hintergrund. Hört ihr das? Ich höre das aber nicht gescheit, weil ich Boxen noch habe und hab die ziemlich leise und über. Spennst du das jetzt den Monat? Hast du mal was gesagt?
Wenn ich da was gesagt habe, dann habe ich wahrscheinlich auch dazu gesagt, dass das niemand erfahren wird, weil ich dieses typische, oh, schau hier, jetzt spinnt er das, damit er noch besser dasteht, weil ich das nicht nötig habe und das werde ich nie irgendjemandem sagen, dass ich das tun, aber ja, das wird passieren. Jetzt habe ich nicht aufgepasst, was er da ja, so will man dann auch nicht sein. Jetzt passen wir auf. Der Feuerwehrler Janroll. Schöne Feiertage und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Vergeht's gut, wünsche ich euch auch. Erst einmal euch alle auf einem Haufen. Morgen frohe Weihnachten und einen guten Rutsch. Das ist einmal das allererste. Wer sich nicht auskennt, nächste Woche. Franziska. Was habe ich denn gerade über den YouTube Superchat gesagt? Was habe ich denn gerade über den YouTube Superchat gesagt? So, ich rechne jetzt euch vor. Achtung. Ja? 27,99 €. An dieser Stelle, her, hoch die Zimmerkunst. Vergeht's gut, Alter. Vergeht's gut. Okay? 28 €. Hälfte. 50-50. Nimmt sie YouTube. Okay? Geteilt durch 2. So, gingen 14 € theoretisch an mich. Okay? So, wunderbar. So, dann, das für alle, das ist sowieso so ein kleines Thema, ich glaube, da gehört einmal drüber geredet. Das sehen die Leute draußen nicht. Ja, die sehen, alle krass, Alter, jetzt hat er 200 € in 10 Minuten gekriegt. Natürlich ist es krass, ja, aber um das geht's nicht. Das verstehen ich jetzt wieder falsch, aber dann, die kann ich sowieso nicht helfen. So, dann gibt's aber in unserem Staat so eine Institution, die nennt sich Finanzamt. Und ja, denen musst du angeben, was du so verdienst in deinem Leben drin. Und dann gehe ich her und sage jetzt ein Beispiel, ich krieg diese eine Spende von 28 €. Und ja, du musst ab dem ersten Euro, den du verdienst, musst du angeben. Ja, ich habe auch gemeint so, ja, vielleicht so, wen interessieren die 300 € so vor 5 Jahren, keine Ahnung. Nein, du musst sie angeben. Wenn die irgendjemand meldet, was als Person der Öffentlichkeit relativ wahrscheinlich ist, dann bist du am Sack. Denn Kindergeficke hier, Mord und Totschlag da, scheißegal. Schnauze jetzt! Haben Schlangen in den Kniescheiben. Nein! Merci. Das ist im deutschen Staat alles völlig Banane, aber wenn du die Steuern hinterziehst, dann... Verstehst? So, hier. Dann haben sie im Sack. Okay? So. Dann haben wir 14 €. Dann haben wir 28 €, die haben wir ja außerdem, dann nimmt sie erst einmal YouTube die Hälfte. Das ist einmal das erste. Über diesen Superchat, weg mit dem Schund. Dann nimmt sie erst einmal YouTube die Hälfte. So, haben wir nur 14 €. Ja? Haben wir nur 14 €, da sag ich, jawohl. Ja, mei, hilft halt nicht. Manche anderen haben, das ist halt so, ja. YouTube stellt ja mir auch diese Plattform zur Verfügung. Ist schon klar. Aber ohne mich warten jetzt auch diese 28 € nicht zu schauen. Jetzt hört schon mal ein bisschen auf, Alter! Hören wir zum Jahresabschluss nochmal einen Grüße mit deinem Bruder. Und sagst du deinem Bruder einen schönen Grüße, merci, Alter. Und sie halten den vom Frohe Weihnachten, BIRGER, zum Jahresabschluss nochmal einen größeren Betrag von mir und meinem Bruder. Danke für ein ganzes Jahr Entertainment vom Feinsten. Das geht auch über Butter. Bürgerverpräsident. Sagst, gibst du mal deinem Bruder einen Bussel aufs Nussel, Alter? Und dann sag ich merci. So, wir haben noch nicht fertig. 14 € gegen an mich. Hashtag geldgeiler Wichser. So, und dann kommt Vaterstaat. Dann, je nachdem, ob du über gewisse Grenzen kommst im Jahr oder nicht, musst du Umsatzsteuer zahlen. Und das sind nun mal, wird Mehrwertsteuer, das ist das Gegenstück. Falls wir BWLer da haben, ich kenne mich auch nicht recht aus, ich weiß bloß, dass ich dann erst einmal von, egal, ob das Gewinn ist oder nicht, von Umsatz, ja, Umsatz. Verstehen Sie? Umsatz, die 14 € sind Umsatz. Ob ich da davon was ausgebe oder investiere oder sonst, das interessiert keinen. Da kommen erst einmal 19% weg. So, haben wir 14 €, Achtung, minus 19%, das sind jetzt wirklich 66, einfach mal weg. Bam, weg. Weg, wurscht, für was, wüsste man nicht, aber sie sind weg. Okay? So, dann haben wir noch 11,34 €. 11,34 €. Okay, so, jetzt. Herr Link, ich versuche es euch gerade zu erklären, dass das viel schöner ausschaut, wie es tatsächlich ist. Und dann haben wir noch 11,34 € von unseren ursprünglich 28, okay? So, dann haben wir aber noch nichts gezahlt.
Das ist jetzt das Schöne am YouTube-Dasein, okay? Du hast auch mit deinem Equipment, du hast dein PC und so weiter und so fort. Du hast nicht wirklich Ausgaben, okay? Du hast minimale regelmäßige Ausgaben in Form von Strom, das ist fast nix, ja? Das ist ein Witz, den rechne ich nicht mehr ab, weil das ein Witz ist. Obwohl dieser PC wahrscheinlich so viel Strom braucht wie ein kleines Atom-U-Boot, weil es hat ja der große PC sein müssen. Späßle. So, dann kaufst du einmal so ein Mikrofon, da brauchst du auch nicht. Ja? Ich hab auch mit einem Mikrofon angefangen, das hat mich keinen 50er nicht gekostet. Und mit keine Boxen und keine Kopfhörer und gar nichts. Den größten Scheißhaus zeigt da steht gerade, scheißegal. Da ist doch noch nichts aus. Aber rechnen wir mal so, ich hab dieses Jahr sehr viel investiert, muss ich dazu sagen, vom PC mit was weiß ich was ist. Was? Immer noch da. Vor Weihnachten, da hat die zwei... Nein, Ruhe ist jetzt. So, dann haben wir bei 11,34 €. Ja, und ich liege euch nicht an, ihr könnt es gerne, ihr könnt es andere Leute fragen. Ich weiß nicht, ich versuch's zu mir erklären. So, jetzt pass auf. Dann kommt die Umsatzsteuer viel weg. Dann haben wir noch bei 11,34 €. Einfach 19%, hier flupp weg. Ja, so, dann kommen deine Ausgaben weg. Da waren wir jetzt gerade. Die hast du als YouTuber nicht wirklich. Am Anfang vielleicht. Bei mir hat es dieses Jahr ein bisschen anders ausgeschaut. Nächstes Jahr habe ich so gut wie wahrscheinlich gar keine Ausgaben. Was das Geile an einem Livestreamer ist, ich kann tatsächlich Computerspiele von der Steuer absetzen und gewinnmindernd angehen. Das war mir erst einmal so suspekt und fremd, dass ich mir niemals. Dann habe ich so überlegt, ja, verfickte Scheiße nochmal, das ist aber verdammt nochmal, weiß ich nicht, wie ein Grafikdesigner Photoshop zahlen muss ich andere Software zur Unterhaltung der Leute zahlen. Das kommt man natürlich gerade recht, das ist sowieso klar. So, sagen wir mal, so um die 5%, ja, im Schnitt von dem, was ich mir spende, oder 10% investiere ich wieder hinein, ja. Das wird nächstes Jahr wahrscheinlich sogar noch ein bisschen, jetzt fällt es mir gerade erst ein bisschen mehr wie dieses Jahr, wenn wir mir das mit der Musik machen wollen. Was ich definitiv machen will, weil ich schon mittendrin bin. Ja, dann muss ich mir Lizenzen kaufen und diesen ganzen Schrott, diesen Stream, nix. Gar nix. Da nimmt nur PayPal was. Kommt gleich noch, steht gut, dass du sagst. Aber wir haben jetzt ja im YouTube-Beispiel. PayPal nimmt sie aber nicht fein. Die nehmen sie von dem Betrag 2% und 32 Cent. Ja, das ist eine Pauschale bei PayPal. Da ist, was bei PayPal-Donations weh tut, weil ihr das einfach nicht wisst, ist, ja, du spendest einen Euro, kommt oft vor. Von dem Euro erreichen mich, wenn wir kurz überlegen, erstmal gegen 2 Cent an PayPal, dann nochmal 36 oder 32 Cent, bin mir nicht sicher, also um die 60 Cent. 55, 60 Cent, irgend sowas geht an mich. Egal, haben wir nicht an unserem Beispiel. Wir haben nur 11,34 € minus unsere Ausgaben, da rechnen wir mit 10%. Ah, hier, machst du mal hier minus 10%, das ist 1,13 €. Für Computerspiele, dann brauchst du so einen Greenscreen, dann brauchst du mal ein Mikrofon, dann brauchst du einen neuen Mikrofonständer, dann brauchst du mal einen Monitor, dann brauchst du eine neue Maus, was auch immer. Du kannst deinen alles mal scheißegal, aber wenn du auch nur einen Beleg vergisst, ganz genau, dann kostet er gleich... Unsere die 3 heiligen Kini-Seppen, die haben ein bisschen scheiße platziert, weil ich da oh, das ist einfach nicht verschieben. Wo ist denn jetzt der heilige 3 Kini-Sepp? Wo ist er denn? Was soll denn das da jetzt? So, die müssen wir schnell verschieben, den schieben wir jetzt da so um, so da. Ja, dann schau nicht bloß, das sind unsere 2 heiligen Kini. Für mehrere hat es nicht gelangt, für mehrere hat es einfach nicht gelangt. Das ist auch ein schönes Prinzip. So, weißt, die Kirche spendet 3 heilige Kini. Dann kommt, Moment, machen wir so, hier, da. Dann kommt, das ist jetzt das Rechenbeispiel für die Vollidioten. Die Kirche spendet, der Jesus-Sepp spendet 3 heilige Kini. Dann kommt die haben da so. Wieso steppt sie überhaupt in das Sahara? Und dann kommt der deutsche Staat und macht so. Und dann sind es bloß noch 1,5. Und du weißt eigentlich gar nicht warum. Ja? Steuererklärung in a nutshell, bitch. Danke für die gute Unterhaltung in den Jahren, dass wir sich auf jeden Montag mit oder gefreut genau aufgeht im Jahr 2020, weil ich das beste Jahr, Alter. 2020 wird das beste Jahr, Alter. Guck hier was machen. Blauarschbube, vergeht's für deinen Zwickel. PS, ich freue mich schon auf neue Muse. Reden wir später mal kurz drüber. So, jetzt nochmal. Wir haben noch nicht fertig in unserer Rechnung. So, 10%. Das ist 1,14 € in unserem Fall. Okay, oh, wir müssen da wieder mal den heiligen 3 Seppen. Der jetzt da so ins Eco. Das wäre schon klar. Warte mal jetzt auch hier, da.
So. Ist gleich. So, dann haben wir noch 10,20 Euro von den ursprünglich 28 Euro. So, nach draußen meinen Leute so, ich bin voll mit Geld zugeschissen. Ich stehe dahinter und denke mir so, oh Gott, das Finanzamt, So, jetzt habe ich aber immer noch keine Steuern gezahlt. Ja? Und jetzt wird's richtig hässlich. Ich habe nur 10,20 Euro. Okay? 10,20 Euro von den 28. Da musst du eigentlich her und sagst so, Alter, was soll das? Ja, da haben wir aber lange nicht fertig. Jetzt gibt nicht der deutsche Staat und je nachdem, wie viel du insgesamt. Okay, ganz einfach vorne. Betrag, den wir Bürger geben, mal 1,19, mal 1,5. Betrag, den wir bei YouTube ein. Ja, das klappt nicht. Da gehört nur 1,5 hinten drauf. Weil, nämlich, dann kommt der deutsche Staat und will seine Steuern von dem Betrag, der jetzt noch übrig ist. Okay? So, und das sind nach Adam Riese, je nachdem wie viel du insgesamt verdienst. Nein, ich bin kein Spitz wie die, für den kann ich 120.000 nicht, sonst darf ich nicht da sitzen. Ja, wobei, dann darf ich nur noch da sitzen, sagen wir es so. Hälfte YouTube, Hälfte Staat, Viertel du. Was hast du in Mathe gehabt? Hey, was redest du, Alter? Was? Auf alle Fälle haben wir jetzt so 10,20 Euro, jetzt kommt Vater Staat und da rechnet mit 38%. Ja, das ist irgendwo zwischen 40 und 35 und was weiß ich, das geht jetzt irgendwie für hier mal plus, minus ein bisschen mehr, ein bisschen weniger. Haben wir hier minus 38%. Das sind nur mit 3,90 Euro, ist gleich. So, dann bleiben wir von 28 Euro 6,32 Euro. Wie klingt das? Klingt das immer nur noch geiler Wichser? Ich weiß nicht. So, und was das Allergeilste ist, irgendwann kommt nämlich dann auch die Krankenkasse. Ich arbeite noch ganz normal, ja. Ich bin normalerweise ganz normal. Also ich bin nicht normalerweise, sondern ich bin ganz normal angestellt, verdiene ganz normal, etc. Und irgendwann, wenn du mehr Stunden aufwendest und mehr verdienst als in deiner Anstellung, dann kommt die Krankenkasse auch noch. Und die musst du dann auch komplett allein zahlen. Und dann bleibt von denen geschissenen 6,30 Euro noch 2,50 Euro übrig. Was ist das? Hä? Was mach ich da eigentlich? Warum? Hört's auf endlich! Spart euch ein, verfickt's Geld endlich! Da haben wir's jetzt endlich verstanden! Warum ich so grantig bin? Je mehr dass ich mich mit Geld so scheiß, desto mehr kriegen alle anderen, bloß nicht ich! Und jetzt einmal zu dem super schlauen Satz da oben. Hälfte YouTube, Hälfte Staat, Viertel du. Was hast du in Mathe gehabt? Wo haben wir angefangen? Bei 28. Jetzt haben wir noch 6,30 Euro. Mal 4. Das sind 25 Euro irgendwas. Haben wir sehr genau bei die 28 Euro. Vielleicht habe ich in Mathe schlechtere Noten gehabt wie du. Egal, bin trotzdem richtig. Dass Streamlabs nicht angezeigt wird. Schöne Weihnachten. Was? Das war doch schon wieder eine YouTube-Donation. Jenny! Doch, war's schon. Nein, war's nicht. Ist ja wurscht. Zahlt nicht von der Krankenkasse die Hälfte der Arbeitgeber? Ja, das ist ja das Tolle. Solange du nicht mit deiner Nebentätigkeit mehr verdienst oder mehr Stunden arbeitest, dann musst du das selber zahlen und zwar komplett. Und mehr natürlich. Das ist ja das. Und natürlich verdiene ich mehr mit der Geschichte da. Brutto, bevor es mir alles wegnehmen, als in der Arbeit. Brace hat's verstanden. Ja? Rechnungswesen in der Nutshell. Du gibst mir 10, dann nimm sie erst mit PayPal einen Teil oder YouTube. 19% Umsatzsteuer weg. Deine Ausgaben weg. Steuern weg. Das gehört mir. Und wenn du Pech hast, musst du von dem, was dann noch übrig bleibt, Krankenkasse zahlen. Und dann kannst du dir schießen geben, wenn nichts übrig bleibt. Null, nada, niente. Kirche will auch noch. Und normalerweise muss der Kirchensteuer zahlen. Ja, natürlich, welcher Vollidiot zahlt denn Kirchensteuer, Alter? Wer tut denn das freiwillig? Welcher geistig umnachtete Vollspaß zahlt denn Kirchensteuer freiwillig? Freiwillig zahlt's doch keiner. Braucht mir doch keiner erzählen von denen Leuten, die noch nicht ausdrehen haben. Das braucht mir doch keiner erzählen von denen Leuten, die noch nicht ausdrehen sind. Dass sie freiwillig zur Kirche, wenn sie es nicht automatisch zahlen müssten, dass sie nicht automatisch ins Rathaus gegangen werden und hätten gesagt, ja, Entschuldigung, mein Name Krause, ich würde mich gerne für die Kirchensteuer anmelden. Halt doch dein Maul! Kein Mensch das!
Fix Mari, 17 Mal im Pfotzen geschnitten, wie so grantig, Alter. Wie so grantig, Alter. Das ist ein sehr ein Witz. Das ist ein sehr ein Witz. Da frage ich mich wirklich, das kommt jetzt so hart drauf an. Ja. Burghausen, Freitag in Burghausen. Herr Wiesgubel. Herr Frau Hobbit. Freie Meinung und Hobbit. Oh. Muss ich quasi aufpassen, wo sie halt so. Frohe Weihnachten und einen guten Rutsch wünscht die ganze Hobbit-Familie. Selbst wenn das du ist. Spezialgrüß vom jüngsten Fan Raphael. Special Greets an den Raffi. Gibt's ein High Five. Pass auf. So, Webcam abgedroschen, musst du neu kaufen. So. Kruzifix. Ja, schaut nach außen so aus. Oh, schau hin. Auf Frühjahrsnarrische 28 Euro, im Grunde würde man 6 Euro geben. 6. Da habe ich noch keine Krankenkasse gezahlt. So. Und wer übrigens. Ja, How-to-Steuererklärung, ja? Ich habe eine Steuerberaterin, die erklärt mir das auch nicht anders. Die flippt übrigens auch so aus. Der muss ich aber erklären, das ist sowieso geil, der muss ich aber erklären, da sechst du mal, wie weit, dass wir hinten sind, Alter. Da sechst du mal, wie weit, dass wir hinten sind. Das war so geil. Alter. Jetzt pass auf, 2017. So Ende 2017 habe ich mich dazu entschieden, so ja, okay, da waren dann die ersten 3-4 Videos da und ich hab gespannt, so holla die Waldfee, wir werden immer mehr und es wird immer krasser und da verdient man auch Geld damit. Ja, ich rede nie gern drüber, das wissen alle, die da sind normalerweise, wer es nicht weiß, ich rede nicht gern da drüber, weil für das mache ich es nicht, das alles da. Und dann gehe ich da rein und habe festgestellt, ja fuck, Alter, ich muss ein Gewerbe anmelden. Ja? Und das war 2017, das war lächerlich. Was habe ich 2017? Ich weiß nicht, im Vergleich. Das, was ich ganz 2017 im Prinzip damit verdiene, und das verdiene ich jetzt in, weiß ich nicht, auf 2 Streams, auf gut Deutsch gesagt. Ich glaube, wenn ich austritt, werde ich erstmal entehrt. Mein Vater und Opa waren Messner, aber der Leberkäse und der halbe von dir irgendwie ausgemacht, bin ich dabei. Da wird kein Mensch wieder entehrt, weil er aus der Kirche austritt. Ja, dann fragst du mal deinen Papa oder deinen Opa, ob er das gut findet, wenn er. Also rechnest du ihm mal vor, was er in seinem Leben so Kirchensteuer erzählt hat. Und dann zeigst du ihm mal ein paar so Artikel, wo ein paar so Pfarrerseppen in der Presse entgleisen und aus Versehen ein bisschen was über diese genannten Kindergeschichten unter den Teppich kehren oder so, deren als weiß nicht so, wie es ist. Naja, ist egal. Merci Leute, nochmal an euch alle, ja? Nochmal. So, das heißt nicht, dass da nichts übrig bleibt davon, ja? Das ist ja wohl sowieso auch klar. Aber irgendwann, ich habe in alles investiert, was diese YouTube-Geschichte angeht und Streaming-Geschichte angeht, fast in was man investieren kann, ja? Sobald du nämlich das Geld ausgibst, dann musst du in der Regel dafür keine Steuern nicht zahlen. Sondern nur für das, was übrig bleibt. Okay? Wenn der Buchhalter brauchst, sagst du das. Moi, merci. Ja, keine Ahnung. Egal. So, unterhalten wir uns. Über was unterhalten wir uns jetzt? Bitte nicht über Kirche, bitte nicht über die Steuer. Machst du das ab jetzt schwarz? Ja, das kriegt da wahrscheinlich keiner mit. Ist ja nicht alles fein säuberlich protokolliert in sämtliche Livestreams seit dem angefangen. Stimmt, ich wollte eigentlich was erzählen und zwar, das nächste Mal, wie weit, dass wir hinten sind. Und zwar 2017. Egal. Ich hab gemeint, ich muss ein Gewerbe anmelden. Das habe ich nicht gemeint, sondern ich habe jetzt muss jetzt ein Gewerbe anmelden, weil das ja so nicht geht. Dann gehe ich da so rein, geh ins Rathaus rein, lalala. Ja, servus, Gewerbe anmelden, ja. Dann sagt die zu mir so, ja, so motiviert wie halt verdammte Beamte normal sind da drin. Ich meine, da darf ich mir auch selber eigentlich jeden Tag 4-mal ins Gesicht hauen, wenn ich da arbeiten darf. Ja, füllen Sie das da bitte aus. Ja, dann fülle ich das aus. Herr Reisiger! Dazu kommt, dass YouTube die ganzen Donations sammelt und ca. einen Monat Sparda überweist. Richtig. Herr Reisinger, vergelt's für den Fünfer. Das ist richtig. Das gehört auch noch dazu gesagt. Bei YouTube kriege ich
pass auf, heute ist der 23.12. Und ich habe zum Beispiel sämtliche Erträge aus November habe ich noch nicht. Ja? Oder mittlerweile kann es vielleicht schon da sein, ich habe nicht nachgeschaut. So wie es ist. Habe ich noch nicht. Ja? Jetzt kommt aber das Finanzamt am 1.12. zum Beispiel und sagt so, ja Bürger, kannst du mal hier jetzt die Steuern zahlen? Letztes Jahr haben Sie hier 15 Millionen Euro verdient. Bezahlen Sie mal jetzt hier gefälligst 15 Millionen. Und dann sage ich so, ja, ich habe aber das Geld noch nicht. Ja, das ist uns egal. Ja, was? Das ist uns egal, kannst du mal zahlen jetzt? Ja, na? Und dann bist du halt im Arsch. Okay? So läuft das. Dann musst du irgendwann einmal Steuern im Voraus zahlen. So läuft unser System. Die bemessen wir anhand vom letzten Jahr und teilen das durch 4 im Quartal und das musst du dann alle 3 Monate im Voraus zahlen. Ob du so viel verdienst wie im letzten Jahr oder nicht, ist denen egal. Ist egal. Ich bin da gestanden und habe zuerst mal gedacht, ist das fucking ernst? You serious? Und wenn ich jetzt von heute auf morgen aufhöre, weil ich keine Lust mehr hab, oder nimmer stream auf gut Deutsch gesagt, ja, da wo halt nun mal Full Donations zusammenkommen, ist halt nun mal so. Was dann? Was ist dann eigentlich? Weiß ich nicht, da hat keiner eine Antwort drauf. So, aber was eigentlich geht, da wollte ich Gewerbe melden. So, dann steht da, Ihre Tätigkeit, beziehungsweise Berufsbezeichnung. So geil. Bin da drin gestanden, was ist irgendeine alte Scheißschabracke, die keinen Scheiß Bock hat, da drin zum Sitzen und nur lästig ist und die mir denken so, ja, wenn ich so ausschauen darf und wenn ich da arbeiten darf und was, dann hätte ich auch keinen Bock, aber kann ich da was dafür, Alter? Nein. Ja gut, die Frau, was soll ich denn reinschreiben? Ich weiß nicht, was ich reinschreiben soll. Ja, mein Herr Jager, mit dem Finanzamt reden, nicht möglich, niemals nicht. Das Schlimmste, was da passieren kann, ist, dass die schätzen. Ja, das tun's. Das tun sie auch. Das wird mir nächstes Jahr anstehen. Deswegen sage ich immer, ich weiß nicht, wie ich das da meiner Steuerberaterin erklären soll. Wo das auf einmal alles herkommt, was ich da eigentlich tue. Und um genau das geht's, also kein Witz. Dann bin ich da gestanden und dann habe ich so gedacht so, weil damals habe ich mich noch nicht bezeichnet als YouTuber. Mag ich ja heute noch nicht. Aber alles in allem halt einfach so eine Art Entertainer-Dinge, was weiß ich, was ich da reinschreibe. Dann habe ich direkt gesagt, ja, was machen Sie? Ja, was machen Sie denn eigentlich so? Ich sage, ja, aber so macht, also ich mache Musik, ich mache Videos, ich mache Livestreams, ich mache Gaming-Streams, ich mache Tutorials, ich mache Videos, ich mache kurze Videos, ich mache das auf Facebook, ich mache das auf YouTube, auf Twitch. Dann habe ich nur Einnahmen, also Merchandise-Sachen, was aber im Prinzip Provisionen sind. Ich krieg Spenden vom Vaterstoff, richtig versteuerter und bestens versicherter Wichser. Versichert bin ich überhaupt nicht, Alter. Weil dann bleibt mit, da zahl ich nur drauf. Vergesst gefunden in 3 Euro. So, dann sitzen sie da, oder? Dann sitzen sie da. Nehmen wir so, ja, und dann das noch und das noch, was weiß ich bin Mediengestalter und das noch, was weiß ich. Ja. Ich bin kein Influencer, weil der AIM-CM gerade schreibt, das Wort Influencer verstehen sie aber. Ich bin kein Influencer. Ganz bestimmt nicht. Ja, auf was mache ich aufmerksam? Oder er sagt, ich könnte einer sein, das ist mir schon klar. Aber ich bin sicherlich kein Influencer und ich möchte auch nicht so genannt werden, danke. Und die haben dann, ohne Scheiß, die hat es in Land zu gerufen. Ich bin da 10 Minuten, eine Viertelstunde lang, bin ich da gestanden und denke so, schreibe einfach rein, was weiß nicht, was du reinschreibst, aber da wird es so eine Bezeichnung dafür geben. Dann hat die wirklich eine Viertelstunde lang umeinander telefoniert, bis dann irgendwann, was ist drin gestanden? Videoproduzent, Fernsehproduzent. Das ist so geil. Fernsehproduzent und Live-Videos. Dann bin ich da gestanden und gesagt, Live-Videos? Merkst selber? Na? Okay. Steht tatsächlich in meiner, wie soll ich sagen, Gewerbebezeichnung drin. Und dann so ich irgendwie meine Steuerberaterin, wobei die mittlerweile, die glaube ich hat schon ganz gut umrissen, was ich da mache, aber irgendwie am Finanzamt oder sonst irgendjemanden erklären, was ich da mache, Alter. Ja, mein Hauptproblem ist also ein bisschen, was ist das Hauptproblem? Das ist ein First World Problem, das haben wir uns auch mal klar. Wie soll ich sagen? Dass das so viele verschiedene Sachen sind, die ich mache. Videos,
Livestreams. Dann diese Merch-Sachen, ja. Die Spenden von euch. Die YouTube-Werbeeinnahmen, die zwar verschwindend witzlos gering sind, aber egal, du musst jeden nochmal, für alle, du musst Frohe Weihnachten, du Geldgeiler, richtig versteuerter und bestens versicherter Wichser. Herr Nusser, das haben wir doch gerade gehabt. Merci für deinen 5 Euro. Jetzt chillt's mal, es war schon genug für heute. Was für ein Gewerbe haben Sie? Live-Videos. Das war das Allergeilste. Also, das ist immer noch das Allergeilste, weil es wirklich wortwörtlich so in der Gewerbebeschreibung drin steht. Live-Videos, wo man ich den halt durch dein Auto ahnungslos jetzt Scheiß aushupen, Alter, was ist los mit dir? Aber drinnen kann ich ganz lang lästig sein, da wundert mich nicht. Geld für Beraterinnen aus. Wir können es gerne noch mit durchrennen. Von den 10,99 € kriege ich einen Zügel 20. Hashtag Groid für Beraterin und habe 3 Ertali Bürgerli. Merci. Da haut's das Kapperl oben, ja? Aber nicht das am Kopf um. Wo einmal ein How-to-Bierbauch. War wahrscheinlich sogar möglich. So. Was der wir mir jetzt eigentlich? Was der wir mir jetzt eigentlich? Was der wir mir jetzt eigentlich aus umeinander ragen? Franz Bauer, ein bisschen das Niveau heben, danke. Was hat der Franz Bauer da? Das Niveau ist halt Nivea, Alter. Scheiß aufs Nivea. Bringst du mir Geschenke am Heiligabend? Ja. Ja, bin eigentlich schon unterwegs. Das ist ein Live-Video. Das ist eigentlich schon immer ein Live-Video. Ja? Das ist eigentlich alles immer schon. Was sei denn? Ja. Da ich nicht so 100%ig Weihnachten. Zirgi! Früher Weihnachten häufig. Das stop it now! Zirngebe, fix Mari! Sind wir eure YouTube in den Arsch geschissen? Übers Finanzamt da mal schimpfen. Ja, stimmt, das Thema. Ja, bei mir gibt es schon immer zum Schimpfen. Also, das ist natürlich was da außen. An so einem Abend wie heute, wir haben mindestens, wie viel Geld ist heute schon geflossen? Lass mir locker 200 € sein, ja? Von diesen 200 €. 30, 40 bei mir kommen, das glaubt mir halt keiner. Das glaubt mir halt keiner. Oder sagen wir es so, wenn ich es jetzt kläre und so weiter, dann vielleicht schon, weil widerlege es. Du kannst es nicht widerlegen, weil es nun mal so ist. Das sieht halt keiner. Wo liegt da 200 € gekriegt? Ja. Aber theoretisch könnte man damit, warte mal, 10 Kasten Bier kaufen. Naja, vielleicht sogar 15. Ja, aber in Wirklichkeit kann ich mir bloß 3 kaufen. Was sollst du sagen dazu? Schönen Gruß an eine Steuerberaterin, das ist eine gute Freundin von mir. Ist der, you serious? Das glaube ich nicht. Glaube ich nicht. Kennst mir Steuerberaterin doch gar nicht. Aber das ist eine gute Idee, selber da. Immer wenn ich irgendwelche dumme Fragen habe, dann ist sie nie gelangweilt oder lästig oder so. Die wird sie wahrscheinlich auch schon so oft denken, so, Alter, der sitzt da und tut eigentlich nichts außer Scheiße in die Kamera einlabern und wird mit was weiß ich wie viele Donations zugeschissen und ich sitze da und muss seine dumme Idiotenfragen wehren. Du Spacken! Passt schon! Hashtag Live-Video. Kein Witz, steht in der Gewerbebeschreibung drin. Kannst du... so. Hast du schon mal dicht und ergreifend gehört? Oh Gott, ja, leider Gottes habe ich mich damit auseinandersetzen müssen. Was heißt müssen? Ja, wir können mal gerne über die Musik sprechen. Der Clemens Knie schreibt, wann kommt das neue Album? Ein neues Album kommt so und so nicht. Haben Kniescheiben eigentlich Kniescheiben? Geldgeiler Influ-Wichser. Der gefällt mir wieder gut. Der geldgeile Influ-Wichser. Der ist gut. Den mag ich. Brudi, küsst dein Auge, oder vergeht's gut, Leute. Vergeht's gut. Da geht ja 5 schreibt. Kleiner Tipp, aufpassen, auf wessen Schoß man sich setzt. Es ist nicht immer der Weihnachtsmann, auch wenn er alt, dick und bärtig ist. Ja, manchmal ist er der Stopfahrer. Wie war das vorher im Chat? So die typischen Flachwitz-Spricherl kennt ja jeder. So alle sitzen im Panzer, außer der Nette, die hängt an der Kette. Was war denn vorher? Alle stehen um den Pfarrer und schauen. Außer der Paul. Der kriegt ihn ins Maul. So, Themawechsel, was der mal bei der Musi war man. Also, mal ganz vorweg. Thema Musik. Habe ich mich tatsächlich in den letzten 2 Wochen sehr massiv damit auseinandergesetzt. Schon ein bisschen aufgenommen, habe mir überlegt, du brauchst ein neues Mikro, brauche ich keins. Dann Justin, mein altes Mikrofon. HEDSD, der Dame bei der Moor heute gesucht, dass du quasi a Girl nur ohne Aussagen bist. Tja, wer sagt denn das? Dass ich ohne Ausziehen bin.
Das glaube ich dir nicht. Das glaube ich dir nicht. Du bist ja nicht als Landau, du hast ja vorher schon irgendwann einmal geschrieben, wo du her bist. Du bist ja nicht als Landau, du kannst meine Steuerberaterin nicht kennen. Und wenn, dann ist mir auch wurscht. Dann hilft's halt, dann hilft's auch nicht. Was soll ich jetzt machen? Dann merci dir. So. Wo waren wir jetzt? Ja, ich bin der Inhaber von, wie heißt's? Live-TV. Nein, wie heißt das? Susi Live? Keine Ahnung. Diese, wie heißen denn? Livestream heißen es. Jetzt pass auf, Alter. Jetzt wird's ab 18. Es ist übrigens auch geil. Ich hab in meiner reellen Arbeit was mit Intersport zum tun. Und Intersport hat seinen Sitz in Heilbronn. Und lustigerweise auch Livestrip. Woher ich das weiß, nicht weil ich knallhart recherchiert habe, sondern wenn ich da auf Messe fahre, ja, in Heilbronn, also Intersportmesse, dann ist da wirklich die Straße gegenüber bei der Einfahrt. Die Straße gegenüber, Herr Feder vergeht's gut. Die Straße gegenüber der Sitz von Livestrip.tv, glaube ich, oder de. Ich schwöre dir bei Gott, da ist alles orange, da stehen nur Hammerkarren heraus. Also nicht Hammerkarren, sondern halt Hammer, ja, diese umbauten Militär-Brutalo-Autos, wie die Hölle. Und da geht's ganz anders. Das ist einmal was, das hätte ich eigentlich tun sollen, ja. Nämlich die ollen Schnallen, die ollen Schnallen vor der Kamera sitzen und sagen, hier, wedel mal mit deinen Depper wegen. Und von den Einnahmen, von den 10 Euro da, gibst du mir 5 wie du mir. Und alles, was ich da ist, Internetseiten bauen. Little Beast! Frohe Weihnachten, Frohe Bier Weihnachten, und Bürger, und an GUADN Rutsch ins Neiche-Yoga. Den wünsche ich dir vielen Dank. Der Fieder hat mitgerechnet, 20 Cent für mich. Ja. Wen überhaupt beim Euro? Da müssen wir mal genau nachrechnen. Wie viel das beim Euro nach Steuern noch alles eigentlich übrig bleibt. Das ist so lächerlich. Das ist so lächerlich in unserem Moment. Dann frage ich mich, für was denn eigentlich? Für was zahle ich denn das ganze Geld eigentlich? Damit am Schluss dann heißt er, ja, Entschuldigung, Herr Bürger, Sie haben jetzt 480 Jahre gearbeitet und Sie kriegen jetzt Rente 4,96 Euro. Ja, wie, in der Minute? Nein, im Jahr, du Spacken. Naja. So, Bürger 69, außer mit die haarigen Depp, du Seiligau, du Rattiger kannst dann nimmer werden. Sitz dir auf mein Gesicht und halt dein Maul, Bitch. So, mein Gott, Alter, was ist denn hier wieder für ein scheiß Vollidiot, Alter? Hab ich die ein. So. Könntest du bitte Iris grüßen? Snake Hill! Special Grüße an die Iris! Grüßt mir alle die Iris. Einfach, wenn wir es kennen. Habe die ihre Iris und gute Iris. Iris, beste Iris, wo gibt. Habe die ihre Manfred Depp. Also, den haben wir gerade gehabt, ja. Manfred! Ja, ich weiß nicht, was er sich wieder denkt, oder? Was nicht mehr lustig. Das ist kein Grund, dass man das 100 Mal einbaut. Das hat noch nie so. Hat das schon mal jemand so betrieben? Das kriege ich gar nicht mit. Ist so wurscht. Oh, Birgerbaum, oh, Birgerbaum. Oh, Birgerbaum, oh, Birgerbaum. Wie groß sind ihre Schwängel? Jetzt lassen wir mich nicht trinken. So, hallo, die Wolfische Betreibel, nein. Über was kann man uns noch unterhalten? Bei der Musi waren wir. Also, folgendes ist geplant. Sollte man nicht eigentlich, jetzt schmerzt mir erstmal, was nächstes Jahr so daherkommt. Oder schmerzt mir zuerst, was dieses Jahr so war? Dieses Jahr war nicht viel. War nur zweimal und ich bin sehr stolz auf mich, dass ich da nicht einen auslassen habe. Also es ist wirklich nicht anders gegangen. Zweimal in der Woche gepflegt Livestream. Und habe ich wahrscheinlich auch schon oft genug gesagt. Zum Beispiel auch zum Geschwingen, hast du da Wasser, oh mein Gott, hast du da Wasser? Weiß ich nicht, jetzt sitzt du mit 2 Stunden her und bleiben umeinander wie ich und dann frage ich dich, ob du da halbes aufvertatst, du Spast! Außerdem, wer sagt denn, dass da Wasser drin ist? Vielleicht ist ein Gorbatschow drin, oder? Vielleicht ist mein Eigenurin drin. Ja? Vielleicht ist ein Live-Video drin, oder? Keine Ahnung. Herr Steiger, Grüße aus Kärnten und frohe Weihnachten. Sage, dass gleich kommt.
Sehr gut. Hier, Hellseher Bitch. Jetzt meine ich das Bürgerin abgehauen, weil ich jetzt oft getrötet habe. Ich habe alle Fälle gerade Taustier schämen gerne. Wir haben einen neuen Hund. Wir haben einen zweiten Hund gekriegt. Ja, einen Gichtelhund, einen Gichthax. Da gab man einen Namen. Grüße aus Kärnten und frohe Weihnachten. Da geht's gut. Alex, grüß aus Landau und frohe Weihnachten. Bum, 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 bum. Vielleicht ist da gar kein Wasser drin, sondern vielleicht ist da auch gar kein Wasser drin, sondern Manuel Neuer. Keine Ahnung. Das auf mindestens ein Gorbi. Siehst du, das eh nicht aus. Der Gorbi. Du meinst den Gorbatschow, den guten alten Gorbi, Alter. Der gute alte Gorbi. Captain Niveau Eisberg voraus. Den erwischen wir. Was für ein Captain Niveau, Alter? Was für das Niveau ist noch wirklich da. Also das Niveau ist wirklich noch hier sauber unter meinem Logo. Aber Minimum, Alter. Minimum, Brudi. Minimum, Diggi. Diggi, Brudi, Habibi, küsst dein Auge. Yo, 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 yo. Ah. Hoppala, ich wundere mich, dass meine Haare... Was ist denn das da eigentlich? Alter, wächst einfach da so ein Haarding aus meinem... Eck. Das ist jetzt hier ein Sparkenscheiß. So. So, Moment. So. Was war dieses Jahr eigentlich so? Ich weiß nicht, wie ich mir in die Hosen geschissen hab. Wie ich da Ende Januar... War Ende Januar? Weiß ich nicht mehr. Wann hab ich das angekündigt? Können wir nachschauen. Wann habe ich angekündigt? Ich glaube Ende Januar, Anfang Februar, dass jetzt keine... Moment, da, How to 2019. Wann war das? Am 23.01. Habe ich angekündigt, dass wir Livestreams machen. Weil ich keine Zeit habe. Weil wir da herin umbauen und so, was wir auch da haben. Hat es dann andere Umstände gegeben. Und dann war das dann gar. Und wir streamen jetzt nur noch. Und ich scheiße mit den Hosen so, ja, das wird wahrscheinlich so gut wie gewesen sein mit deinem Kanal. Werden wir nicht mehr mehrere werden. Ja, die Leute haben die nicht abonniert oder folgen die nicht wegen deiner Zockerei oder sonst irgendwas, sondern halt wegen Blödsinn. Wegen Blödsinnsvideos hier und da. Ja. Und genau das Gegenteil passiert. Ich sitze da und denke so, wie 1000 Leute im Stream oder haben sie uns hin, ey. Was soll ich jetzt sagen dazu? Ich weiß es auch nicht. Okay. Was haben wir dann dieses Jahr noch so gemacht? Ein Gustl? Ein Gustl war ein guter. Der Gustl, wenn nicht so verschissen viel Aufwand war. Dann da hat's einen öfter geben. Was haben wir noch gemacht? Ein paar How-Tos haben wir gemacht, dann haben wir Anfang des Jahres auch noch ein Kruzifix gemacht. Das war, so wie ich das da sehe, pass auf, am 10.01. war das. Kruzifix Preißenbrezen, da haben wir einen Preißenkrapfen auch noch gemacht, am 17.03. oder? Die haben über 100.000 Aufrufe, merke ich gerade. Ich habe mehr Kruzifix gemacht, habe ich schon gesehen. Alles für die Klicks, Alter. Hosentil-Zepp! Als die Klingeltelefon treppte... Was? Als die Klingeltelefonte treppte ich die Rante runter und türte gegen die Bums. Was? Was? You serious? Mr. Desoldering. Das Scheiß aufs Niveau, Alter. So viel kann ich sagen. Im Januar kommt ein neues How-To und da wird ein Nivea, ja, hier von unter Logo so unter Mikrofon. Wird gut. Dann habe ich noch eins vorbereitet fürs nächste Jahr, kommt noch mehr ein How-To. Da kommt dann eine kleine zusätzliche Besonderheit und bis dahin, und jetzt haben wir eigentlich da, wo ich hin wollte. Was machen wir nächstes Jahr? Also das erste, die Livestreams gingen weiter. Weiterhin Montag, Mittwoch, 8. Ja, das machen wir aber weiterhin. Das Gute an diesen Livestreams ist, da muss ich nicht so viel Arbeit in Form von Zeit einstecken, weil ich mich nicht viel darauf vorbereiten muss und nicht viel nachbereiten muss. Sprich, und das behindert mich auch nicht, behindert am Nachmittag, ja. Da wo ich theoretisch Zeit hätte für weiß der Geier was alles sehen. Aber Captain Faulsack und so,
das halt ist, wie es ist. Bis dahin hätte ich gern meine Muse fertig. Was heißt fertig? Zumindest mindestens, und das geht easy, mindestens ein Lied von früher neu gemacht. Neuer Beat, neu aufgenommen, vielleicht auch Texte leicht anpasst, etc. Einfach was Neues. Plus Video. Wie das Video ausschaut, weiß ich noch nicht. Ich habe eine ziemlich genaue Vorstellung, wie alle diese Videos ausschauen sollen, nämlich so wie das Backen-Video. So comic-mäßig. Mit bewegten Bildern und so. Nicht wie ein Video, es ist auch bewegte Bilder, ist mir schon klar, aber ihr wisst schon, was ich meine. Ist wurscht. Wer Backen nicht kennt, egal. Dann lasst euch überraschen. Schaut jetzt nicht nach, was Backen ist, okay? Der Steiger vergesst Gefühle, die Nivea-Division wurde in Dummheit gekesselt. Amen. Dann, das ist der Plan, eigentlich. Und da habe ich euch letztes Mal schon gefragt, ist das irgendwie komisch? Ja? Es wird sicher einen Haufen Leute geben, die sagen, das alte hat mir besser gefallen. Ja, ist mir egal. Dann, ja, Frau Gewalt schreibt es gerade, falls du echt Kurzfilme machen möchtest, wo ich Komparse mache. Das wenn da mal also wenn ich mal Statisten oder halt irgendwie Leute brauche, ich meine, dann ist schon auch klar, dass ich da in die Community frage. Mr. Max! So jetzt mal als Weihnachtsgeschenk. Frohe Weihnachten euch allen und denkt dran, nicht als Christkindl festhalten. Du noch weitergegangen. Moment, ich lese fertig, Max. Auf ein weiteres krasses Jahr, Hashtag Road to 100k. Das ist auch so ein Thema, über das halb einmal kurz schmerzen kann. Ich gehe davon aus, dass wir das nächste Woche war ein bisschen zu krass. Nächstes Jahr da rein könnten, wenn es alles so wird, wie ich mir das vorstelle. Merci, Max, und wer war der andere? Moment. Der Müller, würde trotzdem gerne einen 1,5 hören. Ja. Das kommt auch, ja. Das habe ich damals schon gesagt. Oder was ist damals? 2 Wochen her oder 3. Da gibt es die Muse, ja. Und da werden all die Sachen neu gemacht. Warum? Fast alle meine Lieder, ja, ich mag es selber schon gar nicht so nennen, ich mache meine eigenen Sachen immer schlecht. Die mache ich immer schlecht. Das liegt ganz schwer daran, dass ich an diesen Sachen stundenlang sitze und wenn ich es dann fertig habe und der Meinung bin, so passt's, dann kann ich es selber nicht mehr hören und nicht mehr sehen. Folgedessen finde ich alle meine Videos kacke, alle meine Streams kacke, alles. Außer bei den ersten 2-3 Mal. Da finde ich es lustig, also geil, und scheiße mir selber ein paar Mal, bis ich es nicht mehr sehen kann. So, dann. Der Grund, warum ich das neu aufnehmen muss, ist folgender Grund. Alle diese Lieder basieren auf Coverstücken von anderen Liedern. Ja, das waren alles als Parodie gedacht. Da bin ich daheim zu Captain Faulsack da bin ich daheim basiert auf Bilder im Kopf von Sido. Backen basiert auf Ackern vom Sido. Was haben wir noch? Der Captain Faulsack basiert auf irgendeinem Lied von Peter Fox, was ich nicht mehr weiß, wie es heißt. Was haben wir noch? Darin haben wir alle einen selben Vorschlag. Das kann möglich sein. Das ist das Einzige, wie man hier erklären kann, dass immer noch so viel Leute zuschauen. Weiß ich nicht. Vergesst für den Zwickel, Brudi. Dann. Was haben wir noch? Ja, genau, basiert dagegen auf nichts. Das ist was komplett Eigenes. Eigener Beat irgendwo, Ding. Dann, was haben wir noch? Da frage ich mich schon auch, was haben wir noch? Blau-weiße Karos. Ja, jetzt können wir wieder Bier, das heißt nicht blau-weiß, das heißt weiß-blau. Sag ich, ja, halt dein Maul, der Gesicht ist gleich weiß und blau. Basiert auf Irish Celebration von Macklemore. WASD ist auch was eigens, komplett eigens. Trotzdem haben diese Lieder, die komplett was eigens sind, auch ein Problem, nämlich, dass die Beats nicht von mir sind. Ich kann keine Beats bauen. Ich sag's euch, was ist, ich kann keine Beats bauen. Dafür kehrt jemand eingestellt oder jemand,
Der kriegt von mir Geld dafür. Ja, verstehst du mich? Verstehst du mich? Verstehst du mich? Verstehst du mich? Ja, ich mag das. Früher war mir das egal, da hat mich keiner kennt vor 5 Jahren. Kein Mensch hat mich kennt, da war es mir scheißegal. Ja, nur mit dem Beat her, das interessiert doch kein Menschen nicht. Wenn irgendein New Yorker Sepp baut einen Pizza und wir finden geil, ja, machen wir ein Lied draus, das ist jetzt eh kein Schwanz, ist eh scheißegal. Bam. Ja, was kann ich dafür, dass wir 5 Jahre später halt jetzt doch ein paar Leute kennen? Und wenn ich jetzt auf die Musi aufmerksam machen darf, ja, dann kriege ich so schnell Copyright-Probleme, dass es nur noch schäbert. Und das spare ich mir. Ich mag nicht das Risiko eingehen, dass mein Kanal aus dem Leben gestrikt wird und dann bin ich weg. Dann mag ich nämlich auch nicht mehr. Also sollte es soweit kommen, dass ich einen Strike fange, oder beziehungsweise bei einem nicht, aber bei 3, innerhalb von 3 Monaten, dann bin ich weg, dann fange ich nicht noch mit neu an. Dann habe ich halt Pech gehabt einfach. Ja. Das Risiko, dessen bin ich mir bewusst. Das gehe ich ein. Ja, dann haben wir noch Hirn aus, WASD. Ja, genau, da frage ich mich schon. Das sind die 4, die nicht auf irgendeinem anderen Parodiestück basieren. Und das sind 4. Und dann haben wir, da bin ich daheim, Backern, blau-weiße Karos, da haben wir übrigens noch einen Captain Faulsack. Habe ich den schon gehört? Ich kenne meine Lieder selber nicht. Ich weiß nicht, wir haben auf alle Fälle ungefähr 5 Lieder, die basieren auf nix. Und wir haben 5 Lieder, 3, 4, 5 Lieder, irgend sowas, die basieren auf Parodien von anderen Liedern. So, soweit so gut. Auf diese Parodien, mit denen kann ich nichts anfangen, die wenn ich jetzt auf dem Level des Kanals die Dinger auflade, dann kriege ich einen Copyright-Strike, die kann ich wieder auf Spotify laden und sorry, ich hab jetzt irgendwie neben dem YouTube-Chat, Alter. Jetzt gib mir Merci. Stimmt, Ossi-Futzen haben wir auch noch. Das basiert auch auf, das ist was Eigens, basiert aber auch auf einem Beat von die Jackson 5 zum Beispiel. Aber gut, das ist bei Hip-Hop-Beats öfter so. Aber beide Sorten von Liedern basierend auf Parodie. Ich bin ein Rasensprenger. Leute, lasst mir jetzt einmal was erklären. Oh mein Gott, Alter. Hab grad leise an dich gedacht und einen Wunsch für dich verpackt. Alles Liebe zu Weihnachten. Weihnachten ist eine sehr schöne Zeit. Es soll euch bringen, Freude, Glück und Zufriedenheit. Oder was will ich in dieser Zeit leben? Mein Gott, jetzt hat er bestimmt, ich hätte was lesen oder ich hätte was erzählen. Heller leuchtet alle Kerzen in meinem Weihnachtsgruß, er kommt von Herzen. Handkerchief, ich glaube, das Gedicht hast du nicht einmal gestohlen, sondern das hast du einfach selber ausdenkt. Weil der Willi war da. Sag mal, es ist, der Wille war da und der Wille Zeit für mich. Ja? To your heart, Brudi. Merci, merci. Gabi hat einer mit 3 Euro geschmissen, die wieder nicht angezeigt werden. Gabi! Für sie ist sie geldgeiler, Geldscheißer. Na, ich bin nicht der Geldscheißer. Ja, Freunde? Ihr schmeißt's mit dem Geld, nicht ich. Ja? Da wir ganz klar distanzieren hier. Ich bin kein Geldscheißer. Ihr seid der Geldscheißer, nicht ich. Okay? Ist aber irgendwo, weißt du, da muss man vielleicht gerade mal drauf hinweisen, dann hat man es vielleicht aber auch mal, ja, verstanden. So. Merci dir, Gabi. So. Diese Lieder, da die eigentlich, ja, faul wie ich bin, jetzt in meinem jetzigen Kanalzustand, der um 80.000 größer ist als vor 5 Jahren, wie ich das mit der Musik gemacht habe, einfach noch mehr auffällen. Ja, mach einfach irgendein Video dazu, keine Ahnung, muss ich wahrscheinlich nicht einmal, ich tue ein Battle rein, ich lasse die Musik laufen, passt, mach alle Leute darauf aufmerksam. Das hat gelangen. Mag ich nicht. Warum? Weil das, keine Ahnung, auch wenn damals schon sehr viel Arbeit reingeflossen ist, aber da komme ich mir, weiß ich nicht, da komme ich mir irgendwie schlecht vor. Ja, rotzt das einfach hier, Hauptsache ist irgendwas drin, wird schon passen. Nein, erstens, ich möchte was Neues machen. Das ist 99 Kolbi. Manche von euch kennen das schon. Dann möchte ich diese Lieder neu aufnehmen. Ja? Vielleicht kriege ich ein bisschen bessere Qualität, Leute, ich dazu gerne was erzählen, Alter. Ja, merci. So, shut up and take my money. Ja, okay? Faceroll, sorry. Ich weiß nicht, was ich da sagen soll.
Kannst du das auf YouTube wieder zurückziehen irgendwie? Zieh's zurück. Stop it. Get some help. Get some help. Merci, Herzchen, gebe merci. Es war heute wieder zu viel des Guten. Jetzt chill, Alter. Chill. Chill, hört sich jetzt bitteschön auf. Es ist doch genug für das ganze Jahr. Ich kann's doch nicht mehr, ich weiß doch auch nicht. Ja, wenn ich nächstes Jahr weg bin, dann wegen dem Finanzamt. Ich sag's euch, was es ist. Ich sag's euch, was es ist. So, jetzt werden wir das mal wieder einigermaßen anständig aufsetzen, dann passt das. So. Dann möchte ich da was Neues draus machen. Erstens, vielleicht kriege ich ein bisschen eine bessere Qualität hin. Zweitens ist mir, wenn ich das nochmal mache, jetzt der Anspruch viel wichtiger als vor 5 Jahren, dass das einfach etwas ist, was man herzeigen kann, ja? Da wo ich mich nicht schäme dafür. Okay? Das war mir vor 5 Jahren, war mir das einfach egal. Da hab ich einfach gemacht, weil ich gewusst habe, das hört sich kein Mensch, weil es ist egal. Aber ich habe einfach gemacht, weil ich Spaß an der Laune gehabt habe. Das habe ich heute auch noch. Dann ist das zweite, was mir verdammt wichtig ist, ich möchte das nicht bloß auf YouTube haben. Jetzt irgendwie, das war nicht YouTube, habe ich schon gesehen. Vergeht's gut. Trotzdem, ja, das ist ja wurscht. Deswegen meine ich ja, kannst du das von vorher auf YouTube nicht zurückziehen. Und los einfach. Ich weiß doch auch nicht. Das war halt nicht, Herr Baumgartner, so war es nicht gemeint. Ich schäme mich nicht für meine alte Muse. Bloß damals habe ich das ganz anders gemacht als heute, ja. Damals habe ich mich hingeguckt, ja, wird schon passen. Und heute sitze ich mich hin und tue wirklich umeinander. Auch wenn das Endergebnis vielleicht nicht recht viel besser ist wie damals, keine Ahnung. Aber ich habe zumindest mein Gewissen beruhigt und weiß, okay, da bin ich ewig lang da gesessen und habe das so gut hingebracht, besser kann ich es nicht, wie ich es so habe, und entweder gefällt es euch oder es gefällt euch nicht. Und ich habe kein schlechtes Gewissen, weil sie sich nicht anfühlt, als da das einfach hinrotzen. Nächster Grund ist, warum muss das alles neu aufgenommen werden? Ich kann nicht einfach hergehen, und mir ist ganz wichtig, dass ich das auf Spotify, auf iTunes, gibt es iTunes noch, oder heißt es jetzt Apple Music? Weiß ich nicht, ich habe kein Apple-Gerät, deswegen weiß ich das nicht. Aber auf Apple Music halt, zumindest mindestens auf diesen beiden Plattformen auch habe. Weil das nun mal jeder hat, ja, und mir geht's nicht darum, dass dann maximal viel Kohle ringt, sondern dass es maximal viel Leute hören können. Ja? Das ist mein Motivator an der ganzen Geschichte, ja. Ich möchte probieren, ob ich mit der Muse noch mal genauso viel Erfolg erzielen kann, wie jetzt eigentlich mit alle Formate, die ich seit 2017 gemacht habe. Oder eigentlich seit 2011. Nimm's Format von meinen bayerischen Synchros, ja, Bavarian 300 bis Bavarian Sepp. Eigentlich den allergrößten Erfolg gehabt, den ich jemals gehabt habe, verglichen mit allem. Ich glaube, dass das 300-Video über 1 Million Aufrufe hat. Das weiß bloß keiner, das ist von mir, aber das ist ja wurscht. Das war 2011, das ist fast 10 Jahre her. Dann How-To-Format. Okay? Was ist denn jetzt kaputt? Warum gibt es denn so viel Herzer, Leute? Okay, man, die Herzer her! Das ist doch schon wieder irgendein Blödsinn. Was ist denn jetzt kaputt? Ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Warum sagt kann er, dass da keine Musik mehr läuft? Warte mal. Was passiert denn jetzt eigentlich? Ich bin ein Rasensprenger. Medipack? Birger, nicht, dass du noch krank wirst, wenn es draußen im Freien im Schnee ist. Geiler Influencer. Merci. Ich weiß nicht, was passiert. Ja, Leute, ich weiß nicht, ich kenne mich nicht aus. Keine Ahnung, ich mache einfach mal mit. Bussi aufs Nussi? Was ist denn? Was genau passiert denn? Was ich schon nicht verstehe? Hallo? Hilfe? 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 Hallo?
Wir hatten da jetzt damit angefangen und alle machen, ich weiß nicht, was kaputt ist. Was? Liebe für den Best, was ist denn jetzt kaputt, Alter? Was? Ich kenn mich nicht aus, ich kenn mich auch nicht aus. Warte, Mohammed, was? Gibt's Liebe? Achtung! Bloß bin ich vielleicht cooler wie ich kann's gleich in beide gleichzeitig einschicken. Kann ich da nicht auch Emojis schicken? Nein, kann ich nicht. Ihr kriegt von mir Krokodilmaul auf 3. Ja, Krokodilmaul auf 3. Krokodilmaul auf 3. Und Spam. Oh, wir waren ein V hinten dran. Das ist wie so eine kleine Wundertüte. Moritz, was sollst du jetzt von dich noch greifen? Nix. Hat eine lange Geschichte. Lange Geschichte, ist aber auch völlig unwichtig. Ich kann musikalisch... Kann ich vollkommen verstehen, die haben so weit weg von mir, Alter. Die haben so viel besser und etc. und so weiter. Haben aber auch Big Band, Musiker etc. Aber persönlich kann ich diese zwei voll Koffer nicht packen. Bin leider erst vor kurzem auf deinen genialen Kanal aufmerksam geworden. Vielen Dank für den geilen Content. Wünsch dir schöne Feiertage und an GUADN Rutsch. Hashtag Chorgeld, geiler Wichser. Geiler Influwix. Was hat's jetzt mit den Herzen auf sich? Wir haben den Scheiße zugefangen, oder? Was ist denn los mit euch? Ihr kaputten Kasperl! Warum die Herzal? Weil wir können. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe. Was ist denn los, Alter? Wer hat denn das? Normalerweise eskaliert der Chat nur so, wenn ich dazu aufrufe. Also wer hat das losgetrieben? Was ist da los? Ich verstehe nicht, was passiert. Ich kann halt nichts mehr lesen, Leute. Was sollst du von Pizzeria und Jaus? Wo? Ich versuche immer nur dahinter zu gehen. Hilft mir jetzt da nochmal irgendjemand oder... Sag Ohrkatzelschwarf. Was? Schau ich aus, als kann die Ohrkatzelschwarf nicht sagen. Spinnt sie ein wenig, oder was? Führt sich im Chat an. Warum schreitet eigentlich der Nightbot nicht ein? Ich hab Twitch Bram. Ich will ja Birken. Frau Gerstl, das können wir regeln. Zeit und Ort. Ich nehme Anlauf. So, ich weiß nicht, was passiert, Alter. Ich kann es nicht... Ja, so geil. Ihr seid so geil, ich kann durchdrehen. Es hört einfach nie auf, Alter. Ich weiß auch nicht. Jetzt habe ich wirklich mit den Livestreams eigentlich wirklich versucht, den Kanal mit Gewalt kaputt zu machen. Geht nicht. Es wird einfach noch krasser. Was ist los? Ich weiß nicht, ist der Nightbot im Urlaub gegangen oder was ist denn los? Ist bei dem schon Weihnachten? Was ist denn los mit ihm? Kinder! 6 Zuschauer auf Twitch, das glaube ich wird nicht ganz stimmen. Das wird nicht ganz stimmen. Bei mir sind es 150 und auf YouTube sind es 550. Ja, was sollst du sagen, Alter? To your heart, Leute. Also wenn das nicht irgendein Bot-Scheiße ist, dann to your heart, Leute. Weiß nicht, was ich sagen soll. Ich weiß nicht, bist der beste YouTube, hör bitte nie auf. Erich, es geht auch über Butter. Servus, schreibt bitte Amazon Music. Ah, stimmt, da haben wir stehen bleiben. Leute, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ich hab euch auch lieb. Ich weiß nicht, wo das herkommt, ich weiß nicht, wie ich damit umgehen soll. Mit sowas kann ich sowieso nie umgehen. Vielen lieben Dank. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Stellst du einen Baum auf? Nein. Was hältst du von Pizzeria und Jaus? Was von Pizzeria und Jaus kenn ich nicht. Bei mir steht 6 Zuschauer. Bist gerade Opfer von einer Bürgerbomb. Ich weiß nicht. Bist gerade ein Opfer von einer Bürgerbomb. Ja, so geil. Ja, so kaputt. Das ist wirklich... Ich weiß auch nicht. Alexander Steiger ruft die Feuerwehr vorgefahren. Oh Gott, dann Popi und seine Hamdache. Hier die Lebenshilfe, bitte schildern Sie Ihr Problem. Megabot, frohe Weihnachten. Leute, jetzt chillt's. Was ist denn los? Ja, irgendwann, ich weiß nicht warum, wir hatten das jetzt auf einmal so eskaliert, wir hatten da jetzt angefangen damit. Oh, Patrick D., Entschuldigung. Leute, danke. Von ganzem Herzen, Dankeschön für dieses Jahr. Ja? Es macht mir immer noch genauso viel Spaß wie am
am ersten verfickten Tag, ja, die Streamerei. Ich bin auch immer so ehrlich gewesen, die Videomacherei macht nicht mehr so viel Spaß wie am ersten Tag. Zumindest nicht, wenn ich es alle 1-2 Wochen außer Hause, wie das 2018 der Fall war, sondern einfach, wenn ich mache, wenn ich Bock habe. Und so wird es auch weitergehen, sage ich auch gleich vorweg. Es gibt keine Kruzifix-Videos mehr über irgendwelche Weißwurst-Idioten, ich kann's nicht mehr sehen. Das heißt nicht, dass das Du Format wirst uns Kruzifix nie da am ist. los und jetzt kommst moi nach Minga. Und dann bring bring wir mal ein ein boah Häube. Frau Gerstner, weißt du, wie viele Leute das mir das am Tag ungefähr fragen? Mittlerweile ist es besser geworden, ne? Bin ich auch ganz froh drüber, dass ich nicht, aber es hat Zeiten gegeben, da haben wir das ungelogen. Am Tag 5 bis 10 Leute über Facebook gefragt, kannst du da kommen, kann man mir nicht dringen, dass ich die Nachrichten schon einfach unbeantwortet wegdrucken habe müssen. Danke für dein Fünfer, glaube ich, was. 5,50. Dankeschön. Kinder, ohne Scheiß, ich wollte was über. Jetzt chillt's, Alter. Tu ja hart, merci für das Jahr, ja, ich werde nicht aufhören so schnell. Ich möchte 100.000 haben. Das ist uns mal auch klar. Ja, ich höre nicht auf, bevor wir nicht 100.000 haben. Ja, müsst ihr alle deabonnieren. Wenn es dann soweit ist. Aber wenn das alles so hört, dann bin ich sehr zuversichtlich, dass es nächstes Jahr der Fall sein wird, dass wir 100.000 haben. Und dann mache ich einen so arroganten Wichser, dass mir keiner mehr zuschaut. dann kommt mein wahres Ich zum Vorschein. Warum hast du so eine Mützen? Die Frage ist, warum hast du keine? Was ist das für eine Frage, oder? So, bei der Musik waren wir. Ja, das muss darum alles neu gemacht werden, weil diese Beats nicht, außer der Captain Faulsack Beat, den habe ich mir damals schon gekauft oder geleast, besser gesagt, aber leider habe ich den Vertrag nicht mehr, ja, weil es mir damals einfach wurscht war, da wollte ich einfach bloß die Untagged-Version, damit ich einen Live-Auftritt machen kann in Österreich, was wir übrigens auch getan haben, ja, kleine Übungen, damals noch mit dem Beb, aber der Beb, nicht mehr da, und deswegen muss das alles neu gemacht werden. Na, ich habe schon einen Beat gefunden, zum Beispiel für den Captain Faulsack. Glaube ich. Ich glaube, ich habe schon einen Beat gefunden für. Scheiße, wie heißt's? Da frage ich mich schon. Dann! Zirngebe! Bin Ida bei der Lebenshilfe Bürger Live-Video. Dankeschön, ja. Ja. Bist. Also, du musst da aber auch schon früher einfach. Die Beef Ribs Einladung steht immer noch. Schande über mein Haupt, ich kann mich nicht mehr erinnern. Ich kann mich nicht mehr, ja, okay, Schande über mein Haupt, ich gib's zu, ich kann mich nicht mehr erinnern. Selbst wenn du 100.000 hast, hörst auch nicht auf, lügt dich nicht selber an. Herr Werner Bauer, das hast du schick gesehen, ja. Natürlich hör ich nicht auf, wahrscheinlich. Wo krieg ich Visage her? Ich will auch streamen. Michael, aus Visage kriegst du auf Steam. Du gibst auf Steam im Shop einfach Visage ein und los geht's. Gibt's noch nicht für Konsole, falls du nur Konsole spielst. So, wann meinst du, ist das erste fertige Musik? Patrick D., schöne Frage. Ich bin mir nicht sicher, ob ich das alles fertig mache und dann erst das Veröffentlichen anfange oder ob ich im Prinzip Track für Track fertig mache und den dann einfach raushaue. Ja, damit ich so das ganze Jahr beschäftigt bin. Oder dass ich mich halt Vollgas einhänge, 2, 3, 4, 5 Monate, mache die 5 bis 10 Dinge, sagen wir mal lieber 5, ja, fertig und mache dann jede Woche eins. Oder alle 2 Wochen eins. Oder jeden Monat eins. Oder wie auch immer, das weiß ich noch nicht. Kann ich nicht sagen. Keine Ahnung. Ich muss das irgendwie, wenn ich voll Bock drauf habe, durchziehen, glaube ich, und dann raushauen. Ich kann euch, wenn ihr mit, ich habe ein bisschen was aufgenommen, ein bisschen, es ist wirklich nicht viel. Ja, ich habe mich eher gespielt damit und es sind nicht viele Aufnahmen übrig, weil ich das dann alles immer wieder weglösche, weil ich bloß rumprobiere. Aber vom Captain Faulsack, neuer Beat und neu aufgenommen, zumindest erster Teil, mal ein bisschen rumprobiert, nickt's es hören. Weil man Weihnachten ist, zeige ich ein bisschen was her. Das wird sich am Schluss sowieso komplett, am Schluss sowieso anders. Ja. Hey, Mr. Grump oder Max, sorry, ich glaube, das hat angefangen mit den Herzen. Sorry, ich glaube, ich hab das so, weiß ich nicht. Weiß ich nicht, aber Mr. Gwampener, auch ein Mann der ersten Stunde, ich kenne ihren Namen schon noch, so ist nicht.
Der Oma, jetzt ist gut. Spielst du Fallout 76? Wenn ja, streamst du das auch mal. Alter, wer spielt denn freiwillig Fallout 76, Alter? Ich liebe Fallout, ja. Aber mit Fallout 76 hat sich Bethesda bei mir so aus dem Leben geschossen, dass die nie wieder einen Cent Geld von mir kriegen. So, Ich bin ein Rasensprenger. Herr Kreuzer, her damit, sobald es geht. Wir warten schon, das habe ich mir schon gedacht. Deswegen wirf ich euch heute wieder mal so einen Schnipsel hier und dann ist bis mindestens März sowieso Schluss. Ich kann nicht, wenn es im Februar, minus 20 Grad, kann ich nicht daherkommen mit dem Captain Faulsack und leg mich in die Sonne und schmier mir Sonnencreme auf die Weidel. Also ich hoffe, die meisten von da herin, die werden wahrscheinlich Captain Faulsack kennen. Deswegen bin ich jetzt wirklich gespannt, was sagt's, um ganz ehrlich zu sein. Ja, zu Beat, ich bin wirklich da gesessen und einfach Dani! IHHM-Frage, wieso werden die Chatnachrichten mit? Was? Dani, erstmal vergelt's für die Mitgliedschaft im besten Squad der Welt, im Vollbier-Squad. Ab in den Chat habe ich Herr Daniel. Dann, was war das jetzt? Was ist das für eine Frage, Alter? Frage, wieso werden die Chatnachrichten mit? Komisches Gesicht. Und dann war nichts mehr dort. Wahrscheinlich nicht angezeigt, weiß ich nicht. Herr Boxsäckel-Kali. Vergelt's für den Fünfer, aber ich weiß es nicht. So, stimmt. Oh, Hintergrund müssen wir. Oh ja, das steht jetzt der Oidi. Oh, pass auf. Oh, der Oidi. Da läuft zufälligerweise gerade der Oidi Captain Faulsack. Pass auf. Schnell. Jeder sitzt genannt drin. Oh, das war mir letztes Mal, ist mir das aufgefallen. Da hat jemand bei der Hobbit Muse laufen lassen, ihr Boxen angehört und dann habe ich mir das im Nachhinein angehört, weil irgendjemand von euch geschrieben hat, wieso machst du das doppelstimmig? Dann habe ich mir das so angehört und mir denkt, was ist denn los mit dir? Herr Steiger! Herr Steiger, vergeht's gut für die Mitgliedschaft, Vollbier Squad. Ab in den Chat habe ich dritt Herr Steiger. So, wenn man das angehört, dann habe ich festgestellt, so, ja, fuck, du Vollidiot, weißt du, dass du über Boxen ins Mikrofon laufen lässt und weil sie alles quasi, ich weiß nicht, wie man das nennt, selber monitort und dann kannst du halt da schießen gehen. Darum, Achtung, der alte Captain Faulsack, jetzt mache ich kurz mein Mikrofon aus, damit sie das nicht doppelt. Moment. Irgendwie Geld. Bin ich grundlos gut drauf, sitz ich da, rauch und sauf. Dann klingelt's Telefon und irgendwer, der jetzt braucht. Hey, Oida, kannst du nicht schnell mal dies und das schauen? Dann leg ich einfach auf und sag, ja, genau. Dann kannst du mir zeigen. Okay? Oder Captain Faulsack. Beat, damals schon gekauft. Bin mir nicht ganz sicher, ob ich den Beat heute noch mehr kaufen könnte. Hab aber Bock auf einen neuen Beat, darum machen wir das Ding neu. Okay? So. Jetzt bin ich gespannt, einfach mal was sagt allein zum Beat, Moment, wo haben wir da hier Captain Faulsack 2020. Die lasse jetzt einfach mal laufen in der Hoffnung, dass ihr was Herz aus dem Programm raus. Moment. Ja, ich lasse jetzt einfach mal laufen, soweit wir es aufgenommen haben, da ist weder was abgemischt, noch irgendwie irgendwas. Ihr werdet schon passen, das werden wir jetzt gleich sehen. Moment, ich dampfe dabei einfach ein wenig, ihr hört zu, alles cremig, los geht's. Wenn man die Sonne sauber auf meinen Ranzen bringt und mir die Mistmatz mit voller Wucht in die Pfotzen bringt, dann wird der Fleischbatzen gekauft und der Grill ausziehen. Shit, wenn euch die Wurst ist und keiner übermorgen noch denkt. Was ich da sag? Heute ist ein gemütlicher Tag. Heute so ein Tag, wo man sich einfach nicht so bewegen mag. Und wer die anderen Affen alle in ihrer Arbeit gratteln, saft bei mir am Kastenbier und schwimmen uns Sonnencreme auf die Ladel. Der Sommer ist und Sonne brennt aber 30 Grad im Schatten haben wir. Und ich hab das Gefühl, dass mir jetzt so kalt die halbe gelangt. Renn du mir nicht, das soll mir Schießarbeit der Leute bringen. Und wenn's ein brav ist, dann darfst du leicht ja Arme dringen. Ich mag ein Faul, lass mir ein wenig graulen. Und wenn du lustig bist, dann kannst du mir noch mehr bauen. Du brauchst gar nicht so schauen. Und es recht nicht beschweren, ich hab's seit 200 Mal gesagt. Hättest heute etwas Gescheites gelernt. Halt lass mich zeigen. Länger und stehen. Brauchst du es halt gemütlich, warm und schön. Ich mach auf keinen Fall, sag und dreh mich nicht. Halt auch mal ausnahmsweise alle Sachen mal zu voll zum Gehen. Halt lass mich zeigen. Länger und stehen. Brauchst du es halt gemütlich, warm und schön. Ich mach auf keinen Fall, sag und dreh mich nicht. Halt auch mal ausnahmsweise alle Sachen mal zu voll zum Gehen. That's it. Ja? Einfach nur Part 1, den ich immer nur auswendig kann nach 5 Jahren. In einem Schnell durch, eine, schnell drüber, doppelt, fertig. Hook aufgenommen, drüber, doppelt, fertig.
Und Reaktionen haben durchgehend, wenn ich das so sehe, gut. Bitte, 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 wenn da irgendwie... Ich suche ja nach Kritik. Ja, keine Ahnung. Kann man das auf YouTube finden? Bushcraft Tommy? Nein, das ist da bei mir auf dem Rechner. Ja, ich kann euch das Moment, ich zeige euch das einmal, Monitoraufnahme, da. So schaut das bei mir aus. Ja, und wenn ich da hergehe, drück da ein und drück auf Play. Man sich einfach nicht so bewegt. Und wer die anderen offen alle in ihrer Arbeit greifen saft bei mir am Kastenbier und schwimmen uns Sonnencreme auf die Ladel. Die Summe ist Die Sonne brennt aber 30 Grad im Schatten, ja, so viel dazu. Mehr mag ich schon gar nicht herzeigen. Ja, alles. Das kann gut sein, dass ich im Stream immer wieder mal schnipsel, wie jetzt das da herzeige, ja. Ist keine Ahnung. Keine Ahnung. Und genau das ist, was der Herr Müller zum Beispiel schreibt, der Alte ist schöner und chilliger. Und das ist jetzt halt, das ist bei mir genau dasselbe. Ich hab mich so massiv an das Alte gewohnt, dass ich Ewigkeiten braucht hab, dass ich mich an den Beat gewohnt. Und je öfter, dass ich mir den Beat da eine her, umeinander schnipselt, einmal kurz was aufnehmen, nicht aufnehmen, was weiß ich, desto mehr kann ich mich damit auseinandersetzen, desto besser wird's. So, die Leute, denen der Alte besser gefällt, dann gefällt euch der Alte besser. Yay, dann hört euch den noch. Die Leute, die den Alten nicht kennen, finden vielleicht den Neuen geil, keine Ahnung. Ich finde den Beat ein bisschen zu langsam. Ganz ehrlich habe ich mir teilweise auch gedacht. Deswegen, das ist noch weder irgendwas Fertiges, noch keine Ahnung. Das ist einfach mal gemacht. Und der Max der Gwamper, der schreibt, ja Mann, so ein gemütlicher Rap passt voll zu dir und deiner Stimme. Passt. Wir haben aber auch was anderes. Achtung. Moment, da muss ich mich wieder leise machen. Hören wir uns mal das an. Gussen und der freiwilligen Fahrerwucht wird auf der Stelle beschossen. Wach jetzt hier raus! Spring nicht rein, die Haxen blutig. Sauf statt der Bier und Blau. Wochen in das Corner blutig. Schalten uns das Licht aus. Wird schon fast nicht, ob das gut wird. Und wenn nicht, dann mach ich noch ein Bier auf. Wach jetzt hier raus! So. Zu dem gibt's auch was zum Sagen. Ich wollte unbedingt diesen Beat. Ja? Und der ist ja auch nicht von mir. Den habe ich auch nicht gekauft damals. So. Problem mit dem Ding. Der ist vor 5 Jahren verkauft worden. Und das Lustige ist, den Typen, der den gemacht hat, den habe ich vor 5 Jahren schon gefragt, hey, kann ich das Ding hernehmen? Ja? Hat er gesagt, nö, ist verkauft. Da habe ich gesagt, yeah, fuck you, okay. Deswegen gibt es den auch nicht auf YouTube, übrigens, nur so ein Ding. Und dann habe ich dem letzte Woche nochmal geschrieben, 5 Jahre später. Ja, der Typ hat über 1 Million Abonnenten. Ist der Mixler. Er macht nur Beats, macht so oldschoolige Beats, ist ein Typ aus New York und so. Und der kann sich nicht mehr an mich erinnern. Das ist gut. Habe ich geschrieben so, hey Alter, der Beat von vor 5 Jahren, was ist mit dem Ding? Ich darf da gern ein Non-Profit-Projekt aufmachen, Herr Sieber, das ist mir absolut das Lieblings von dir. Was, Hirn aus? Und genau das möchte ich gerade sagen, Herr Sieber, das gefällt mich, Dankeschön. Mir gefällt es nämlich auch, es ist nur halt in der damaligen Qualität aufgenommen, es ist sehr undeutlich, es übersteuert an jeder zweiten Stelle. Man, der Beat ist auch nicht der geilste, das ist einfach von YouTube aber dann fertig, das wird auch jetzt nicht besser, aber das ist egal. Ich möchte bloß dieses scheiß Lied in die Öffentlichkeit bringen, nämlich auf YouTube laden und wenn es dann soweit ist, auf Spotify, Amazon Music, Apple Music und so, die typischen 2 bis 5 Plattformen, die wo halt normal haben, ja, die wo halt einfach wichtig sind, die wo ich auch als wichtig sehe. Und da ist für mich das Wichtigste ist einfach Spotify und Apple Music. Ja, das sind einmal die 2 wichtigsten, dann kommt auch tatsächlich Amazon Music und was dann sonst so gibt, ist eigentlich irrelevant. Und damit ich das tun kann, brauche ich unbedingt die Zustimmung oder muss man die Beats kaufen etc. Selkoch, Wife! Für unser schönes Feiertag, genießt es, auf ein weiteres Bier zu 2020! Der beste Jahr, das wird das beste Jahr, Alter. Guten Rutsch beieinander, wünsche ich euch auch. Sagst deinem Mann einen schönen Gruß, gibst dir mal ein Küsschen aufs Nüsschen und ein High Five mit Anlauf. Habe ich die Ehre. Ja, Soundcloud ist sowieso, Soundcloud kostet ja nichts. Ja? Da ist kein Problem, da kann ich auch. Da lade ich meine Dinger copyrighted Scheiße auf, weil wenn sie mir den Account sperren, was interessiert mich der? Aber das Problem ist halt,
Leider, ich dazu gerne was erzählen. Ich muss jetzt leider... Ich muss Weihnachten jetzt noch einen leider guten Rutsch also bis zum frohe nächsten Mal. Weihnachten und an GUADN Rutschküste i Auge Brudibis. Für das kriegst du einen Abschiedströd. Nächstes Jahr Posthorn ruf mich an Handzeichen. Jetzt Jüngi. Habe! So. Merci dir, das war halt 2 und du weißt das. Ha? Dankeschön. So. So, jetzt muss ich einen Schluck trinken. Mal ein bisschen ohne Dampfen. Was? Der Herr Sitzberger schreibt, kannst du dir nicht selber einen Brat bauen? Du weißt wahrscheinlich mal ein Beat. Ja, das kannte ich. Es gibt tatsächlich Programme, mit denen ich vor über 10 Jahren einmal rumgehabt und so weiter. Aber ganz ehrlich, für das habe ich kein Händchen. Warum soll ich das schlecht selber machen? Wenn das jemand richtig gut kann, dann kaufe ich ihm das Ding ab und fertig. So wie es halt in echt, was heißt in echt? So wie es halt in der Regel auch läuft. Glaubt ihr wirklich, dass er, was weiß ich, mir fällt jetzt keiner ein, meinst du, dass ein Kollege seine Beats selber macht? Ich bin kein Kollege, das war schon klar. Meinst du, dass dich und ergreifen, der eine Beats selber macht? Das kannst du mal voll vergessen. Von denen zwei kann kein Mensch Trompeten spielen. Oder irgendwas machen. Das kannst du mal vergessen, Alter. Und wenn einer, ja, dann hat er Glück gehabt. Aber die Beats bauen nicht die selber. Niemals. Genauso das ich nicht. So, dann habe ich den Typen angeschrieben. Sag ich ihm, hey, check auf mit dem Beat da. Hat er mir zurückgeschrieben und da war ich gleich so, oh lecker, der hat wirklich zurückgeschrieben, Alter. Das ist einer mit 1,2 Millionen Abonnenten und aus New York und was weiß ich, was soll ich sehen. Hat mir zurückgeschrieben, hi, bla bla bla. Lass mich bitte mit der Crew checken, was mit dem Beat passiert ist von damals. Ich habe nämlich keine Ahnung und dann rede ich mich nochmal mit dir. Und ich denke, oh Gott, ja. Das war die E-Mail, wo ich kriege und dann höre ich nie wieder was. Am nächsten Tag ist tatsächlich gekommen und hat gesagt, also jetzt bei so was. Der Beat ist tatsächlich verkauft vor 5 Jahren. Ich hab kein Ding mehr. Ich rate dir, dass du nichts damit machst, weil wie soll ich sagen, weil der jetzige Besitzer halt durchaus irgendwie mit Copyright Restrictions etc. auf den Sack gehen könnte. Deswegen rot er mir natürlich ab davon, weil wenn ich mich dann darauf beziehe, er hat aber gesagt, ich kann, dann ist er gefickt. Was ich natürlich nicht tue, aber egal. Aber von ihm aus kann ich das, was bei ihm da online ist, für Non-Profit-Sachen hernehmen. Non-Profit, ja? Non-Profit bedeutet, dass ich damit nichts verdienen möchte. Deswegen mache ich es auch nicht. Aber damals steckt so viel Arbeit in der Musik drin und ich glaube, dass das okay ist, ja? Damit wie kein Weltstar nicht. Aber es haben mit Sicherheit ein paar Leute dabei, denen das gefällt. Ich hab's ja jetzt schon gesehen, wenn ich da ein Stückel vom Captain Falsack herzeige, schreiben die Leute, wow, super. Natürlich haben auch Kritiker dabei, das ist mir auch völlig klar. Zu langsam, der alte ist besser, das wird mir nicht ausbleiben, das gehört dazu. Und dennoch weiß ich, wer vor 5 Jahren den Beat gekauft hat. Und das ist irgendjemand, den kein Mensch kennt, der hat damals auf dem Lied, glaub 100 Views gehabt, keine Ahnung. Also, versteht mich nicht falsch, aber aus dem Stadium 100 Views bin ich halt draußen. So arrogant sie das jetzt anhört. Aber wegen 100 Views fange ich nicht mehr an. Das hört jetzt bescheuert an, aber ich weiß, wie es ist, wenn man nur 100 Views beieinander auf Videos, aber es ist halt jetzt einfach ein anderes Stadium. Okay? Okay. Darum werde ich eiskalt einfach hergehen und den Beat hernehmen. Aber halt Non-Profit. Was mich überhaupt nicht juckt. Sprich, ich kriege keine Werbeeinnahmen dafür, ich kriege nichts dafür. Und wenn ich einen Copyright-Claim kriege, dann soll er das Geld haben. Ja, er hat den Beat gemacht, ist mir scheißegal, Alter. Es juckt mich nicht. Soll der die Werbeeinnahmen von dem Lied kriegen? Es juckt mich nicht. Ist mir scheißegal. Ich möchte einfach bloß, dass dieses Lied auf YouTube ist, auf Spotify, auf die Plattformen etc. Hier, Beispiel Hirn aus. Selbes Beispiel WASD. Erstes Problem mit WASD. Kann ich nicht nochmal neu aufnehmen, weil es ein BEP nicht mehr gibt. Zweites Problem. Der Beat. Ganz ehrlich, ich weiß nicht mehr, von wem er ist. Den habe ich mir vor 6 Jahren irgendwo runtergeladen. Free Beat.
Und aus. Der war nicht mal tagged. Das heißt, tagged ist das, wenn du dir ein Beat auf YouTube anhörst. Wenn dann halt diese auf einem Beutel nennt man es Wasserzeichen, ich weiß nicht, wenn da so Zwischengelaber drin ist, was da nicht hingehört. Was man durchaus bei meinen alten Lieder ab und zu mir hört. Ich habe nicht, keine Ahnung, ich weiß wurscht ist. Der Herr Baumgartner fragt ihn halt, der den Beat gekauft hat, Birger. Ja, die Idee ist mir auch gekommen, aber Datenschutz etc., der Typ darf mir nicht sagen oder sagt mir nicht, wer er gekauft hat. Sonst darf ich den natürlich anschreiben, bla. Dann gehe ich aber natürlich auch wieder das Risiko ein, dass er von Haus aus sagt, nein, und strikt mich dann mit Absicht, wenn ich es trotzdem tue. Ja? Und also, wenn ich es einfach mache, dann denkt sich der vielleicht, naja, was der da auch immer macht, der komische Bayer da, sonst irgendwo, mach hier Copyright-Claim, fertig. Ja? Der ist mir egal. Der Strike war böse. Copyright-Claim ist mir scheißegal, Alter. So viele Videos und so viele Streams sind bei mir im Nachhinein Copyright-Claim, wo andere Leute mit einer Geld verdienen, da wo mich ich frage, so, Alter, was soll denn das eigentlich? Ich sitze 2 Stunden lang im Stream da und 20 Sekunden läuft irgendwo in irgendeinem Spiel ein Lied oder wir schauen unser Video 2 Sekunden lang oder sonst irgendwas, dann kommt der her, hier Copyright-Richtlinien, blub, alle Einnahmen aus diesem Video gehen jetzt an den. Okay? Toll. Ist mir auch wurscht. Ja? Ich kann da Einspruch erheben und ich kann das ausreden, ist mir scheißegal, Alter. Wenn ich mal mit dem Scheiß anfange, das ist so richtig behindert. Also so richtig behindert. Ja. Dann ist mir aber auch wichtig, die Beats von damals, nehmen wir mal WASD, nehmen wir mal Hirnaus. Nehmen wir mal diese 2 konkreten Beispiele, da wo die Beats so bleiben werden und diese Lieder kämen so, wie sie sind, auf Spotify, Amazon mit neuer Video. Ja? Weil ich einfach die aktuelle Generation der Zuschauerschaft von euch darauf aufmerksam machen möchte, muss ich das Video einfach nochmal auffällen. Ja? Und damit es nicht einfach bloß ein nochmal hingerotztes Scheiß ist, mache ich ein neues Video dazu. Wie das ausschaut, weiß ich nicht, aber das werden wir dann schon sehen. Irgendwas halt. Ja, that's it, Alter. That's it, das ist der Plan. Und dann kommt nächstes Jahr Stickerl für Stickerl immer wieder mal eine Muse. Auch wenn viele von euch das schon kennen. Ja. Da tut's mir leid dafür. Ja, ich hätte forever mein Maul halten sollen, eben die Streams mit der Musik, dann darf sie es nicht kennen. Aber ich versuche alles, sofern ich neue Beats finde, die passen, neu zu machen. Wenn ich keine Beats finde, haben wir Pech gehabt. Was zum Beispiel massiv schwierig ist, ein neuer Beat zu finden für Blau-Weiße Karos. Was massiv schwierig ist für... es wird alles schwierig. Ich sag's euch, was es ist. Ich bin auch ein bisschen aus der Übung nach 5 Jahren mit der Aufnehmerei und so. Deswegen sitze ich mir jetzt immer wieder mal her. Ich sitze beim Aufnehmen. Es fängt da schon an. Und spit einfach mal auf den Beat, Alter. Von daher einfach mal gemütlich, keine Ahnung, es macht Spaß. Ja, das ist das Allerwichtigste. Jetzt habe ich es 5 Jahre lang ausgesessen mit der Musiziererei, weil ich keine Lust gehabt habe einfach. Weil ich mich damals einfach hab, ja. Text schreiben, aufnehmen, Lieder aushauen, mach einfach irgendwas, keine Ahnung, hab keinen Bock mehr. So bin ich immer. Siehe How-Tos und siehe Kruzifix-Videos. Und jetzt sind 5 Jahre vergangen, jetzt habe ich Vollgas Bock. Auf, wir sollen sagen, auf Musimor. Naja, Backern war 2,5 Jahre. Ja, wie lange das bei mir schon fertig war, weißt du aber nicht. 5 Jahre ist auch übertrieben, sagen wir 4, okay? 2015, 16. So unmittelbar, bevor eigentlich das da alles angefangen hat, habe ich die ganze Zeit Musik gemacht. Und für meine damaligen Verhältnisse habe ich nichts anderes da. Wo ich auch bloß umeinander gelungen habe und nichts da habe eigentlich. Ich habe auf alle Fälle keinen Bock gehabt. Und jetzt habe ich wieder einen. Ja, wenn es schon, was das Schöne ist, ich habe schon was da, mit was ich arbeiten kann. Ja? Ich hab Lieder da, ich hab Texte da, ich muss bloß passende Beats finden und dann mich interessiert das Aufnehmen. Kriege ich das besser hin wie damals, besser eine Qualität hin wie damals, kann ich es noch, habe ich es damals überhaupt kennen, weiß ich nicht. Der Hühnerfarmer Nordpol schreibt, spielst du heute auch noch was? Nein. Ah ja gut, du bist auf Twitch, dir ist verziehen, okay? Dir ist verziehen, du kannst nicht wissen. Heute gibt's nur Blätschmerz. Also Weihnachtsfeier Blätschmerz. Was haben wir nächstes Jahr? Das wird übrigens das Hauptprogramm für nächstes Jahr sein. Montag, Mittwoch streamen. In die Streams ist übrigens angedacht, dass wir mir 2 Spiele parallel spielen werden. Ja? Der Abwechslung zuliebe. Montag, da sind auch immer mehrere Leute da.
der wichtigere Titel und am Mittwoch so Ausprobiertitel etc. Das heißt, wir werden am Montag in 2 Wochen, da geht's Jahr neu los, ja, hacken wir mir mal sauber The Beast Inside ein. Was ist The Beast Inside? Schauen wir uns an. Brudi, schauen wir uns an. Warum? Ich verstehe es nicht. Schauen wir uns einfach an, Alter. The Beast Inside, Brudi. Trailer, kurzer Trailer, da, 2 Minuten ist gut. 2 Minuten ist gut. Den haben wir uns, glaube ich, schon einmal angeschaut. Das tun wir nochmal. Den schauen wir uns nochmal an. Ja, für die Leute, die ihn noch nicht gesehen haben. Haben auch nicht alle da. Außerdem ist es schon Zeit leer. Jetzt bei so Wort. Machen wir jetzt so, warum wird das nicht hergezeigt? Ja, vielleicht soll ich ja erst einmal auf Play drücken. Einfach mal anschauen. Ich mache dabei mein Mikrofon aus. Sonst hört man es wieder doppelt und dreifach. Das ist ein bisschen dumm. Am I really doing this? Moving so far away from civilization to be the man who will turn the tide of war when everything else fails. Millions of lives are at stake. And I have to save them, finish my work, break the code before it breaks me. Time is not on my side. Determination means everything now. For too long I've been misled. But the answer was there, right in front of me. Ich glaube, der Trailer sagt, wo der Hase hinläuft. Okay? Das sehe ich als sehr, sehr hochpotenzielles, unterhaltsames Streamspiel. Der Apex schreibt, du wirst so leiden. Ich fürchte auch. Ja, das ist doch, was ihr wollt. Täuscht das oder ist das Haus aus Visage? Die schauen halt alle gleich aus. Es ist nicht das Haus aus Visage. Wenn natürlich ein neues Visage-Kapitel kommt, das war auch ganz förderlich. Wenn Kapitel 3 kommt, das spielen wir natürlich dann auch, das ist auch klar. Und die Ähnlichkeit mit Visage, das ist in den Horrorspielen immer so. Das ist ja egal. Aber vielleicht kommt es ein bisschen mehr. Oder weniger. Wir werden sehen. Das werden wir auf alle Fälle spielen. Miss Hobbit hat geschrieben, am Montag in 2 Wochen ist Feiertag. So, aber das ist echt geil. Wir streamen trotzdem. Ich bin die Woche nicht da, nächste Woche nicht da, dann geht es wieder ganz normal weiter. Ja, Montag, Mittwoch. Dann habe ich mir gedacht, parallel dazu, damit wir nicht immer das Gleiche spielen. Da ist mir auch aufgefallen, zu Zeiten von, wenn du das jetzt einmal anschaust, wenn wir also das mal im Jahr zurückgehen, Resident Evil hat 6 Sim-Teile, glaube ich. Das heißt, 3,5 Wochen haben wir nichts da außer Resident Evil gespielt. Da hat das noch keinen Menschen interessiert, dass wir die ganze Zeit das Gleiche tun. Dann haben wir Dead Space gespielt. Das hat, glaube ich, sogar 8 oder 10 Teile gehabt. Da hat es auch noch keinen gejuckt, dass wir immer dasselbe tun. Und jetzt haben wir Star Wars gespielt. Vielleicht ist Star Wars also ein bisschen polarisierend, ja. Das ist jetzt sehr speziell irgendwie, irgendwo. Da haben dann die Leute schon das Jammern angefangen nach dem 3., 4. Mal. Da war ich so, immer dieselbe. Wo ich denke so, Leute, chillt's halt einmal, kommt schon wieder was anderes. Das soll nicht heißen, dass ihr mir nicht kundtun dürft, wenn euch was nicht passt. Da muss ich leben damit, ja, das ist mir auch klar. Aber, meine Geschmäcker sind verschieden. Wie soll ich das jetzt sagen? Keine Ahnung. Ich bin mir auch 100% sicher, dass nicht jedem die Musik, bei nicht jedem die Musik gut ankommt. Ich muss ja jetzt eine Musik machen. Wir alle halbwegs bekannten Vollidioten müssen jetzt mal schnell eine Musik machen. Und dann müssen wir noch mehr Geld kriegen. Auf die stelle ich mich schon ein. Da sitze ich da und denke so, Alter, lass mich einfach machen. Warum denn? Egal.
Resident Evil war hammergeil. Mr. Bushcraft Tommy, ja, ich habe mir das Resident Evil 1 Remake angeschaut als Einstimmung für Resident Evil 3 im April. Aber April, Alter, da ist noch so lange hin, da werden wir nicht bloß 2 Spiele spielen. Deswegen habe ich mir gedacht, so Mittwoch, einmal im Monat, Blätschmerz. Ja? Durchgezogen. Einmal im Monat, Blätschmerz, was weiß ich, den letzten Mittwoch im Monat oder so, das Ding immer alles aus. Ja? Nächstes Jahr mache ich mir sogar selber einen Kalender, ist auch klar. Damit wir das nicht vergessen. Ja? Einmal im Monat Blätschmerz muss einfach sein. Das muss einfach sein. Dann Montag unser Primärspiel, unser Hauptspiel. Ja? Da wo ich auch das größte Unterhaltungspotenzial, wenn man so sagen darf, für euch drin erkenne. Moment, ich muss meine Musik wieder laufen lassen, das ist so leise. Die Haxen blutig, sauf statt der Bier und Mal ein wenig lauter, dann höre ich mir. Läuft der Musik? Hört ihr die Musik? Bisschen näher. So. Und am Mittwoch ist so Sekundärspiel. Das heißt, irgendein anderes Spiel, das wir eventuell nicht fertig spielen. Oder Community-Spiel. Was auch geil, einmal im Monat. Community-Zock. Whatever das wird. So habe ich mir dieses Konzept ausgedacht, damit es ein bisschen mehr Abwechslung hat. Nicht aber so, ja, so wie es jetzt die letzten paar Monate war, ja, keine Ahnung, ich glaube, wir spielen das. Dann mache ich eine Umfrage, ich glaube, wir spielen das. Ja, ihr findet es alle gut, ich spiele trotzdem was anderes. Das ist auch scheiße. Darum, Montag durchziehen, jeden Montag Primärspiel. Beispiel, wir fangen mal mit The Beast Inside. Wenn das geil ist, unterhalten wir uns, was wir als nächstes spielen. Mittwoch, einmal im Monat, letzter Mittwoch des Monats, Blätschmerz. Einmal Mittwoch, Community-Zock. Sprich, was auch immer. Call of Duty, FIFA, Teamfight Tactics, Scriblio, keine Ahnung, Cards Against Humanity, nein, das ist krass. Der Patrick, der schreibt, hast du schon was von Cyberpunk 77 gehört? Hallo? Seriously? Ich finde das ganz geil, soll im Frühling kommen. Nein, das soll um ganz genau zu sein, am 16. April kommen. Und da habe ich eine Woche Urlaub. Du fragst mich so an. Dann, der Herr Ortuber schreibt, VR. Korrekt. Der Mittwoch ist zum Beispiel dann also für so VR-Spielchen, ja, die mal einen Teil ganz lustig sind und die man dann, ein Surgeon Simulator zum Beispiel, müssen wir noch mehr auspacken, weil der wird sicher lustig. Und das ist dann für Mittwoch gedacht. So haben wir 4 Mittwoche, Mickere, da wo wir einfach so ein bisschen Sekundärblödsinn austeilen können, ja, VR-Games, Community-Games, Blätschmerz und jeden Montag gibt es unser Primärspiel, das 4 bis 8 Teile lang dauert. Das heißt dann aber auch, dass das einen Monat oder 2 dauert, bis das vorbei ist. Schwierig. Wolltest du nicht einmal mit VR-Brille spielen? Haben wir doch schon öfter mal da. Guckst du in meinen Kanal rein, Brudi? Da guckst du mal in meinen Kanal rein, Brudi. Da ist da drin. Da haben wir schon Gorn gespielt, wir haben Surgeon Simulator gespielt, wir haben Zombie. Stimmt, da haben wir Arizona Sunshine. Müssen wir auch noch spielen. Da muss ich einen Dampfi noch einladen. Ich hoffe, der wird wahrscheinlich schon mit der Zahnlatte da draußen vor der Balkontür stehen und wird Mike Hero zünden wollen. Aber was ist eben, es ist nicht so einfach. Ja. Birger, du hast auch das ganze Jahr Urlaub. Ich hab das ganze Jahr Urlaub. Mhm. Das ist die typische geile Facebook-Kommentatoren-Aussage. Ja, soll er sich halt mal eine normale Arbeit suchen oder eine richtige Arbeit suchen. Gerade weil sie selber nicht wissen, wie man PC ausschaut. Surgeon Simulator gibt es doch jetzt einen neuen. Da ist Teil 2 angekündigt worden. Hab ich auch gesehen. Unbedingt wieder LS19. Make Bulldog Royale great again. Ganz ehrlich, der Landwirtschaftssimulator wird irgendwann wieder kommen. An solchen Mittwochs oder über den Sommer vielleicht wieder, wenn das Sommerloch da ist. Schauen wir mal. Er kommt auf alle Fälle im Laufe des Jahres. Kommt er wieder. Ja? So, pass auf. Was schreibt der? Du auch? Wenn ich die jetzt richtig verstanden habe, dann kann das ganz gut sein, dass wir ein Landi mit Anschluss in Bulldog Royale ins Community spielen. Richtig. Richtig verstanden. Patrick D. schreibt, die Kugeln hast von Pixabay. Keine Ahnung, wo ich die Kugeln her habe, sag ich dir ganz ehrlich.
irgendwo von Google Weihnachtskugeln PNG eingeben. Keine Ahnung. Stefan Sieberg, Zwickel 21 für Geldcode. Was für ein Liquid dampfst du primär? Bussi aufs Nussi. Bussi aufs Nussi zurück, primär. Red Aster ist primär, weil es einfach am geilsten einschäbert und sonst schmeckt nichts mehr. Und ansonsten habe ich noch eine Flasche, da hinten steht, das mag ich jetzt nicht herzogen, weil da von dem Macher, was draufsteht, ich mag da keine Werbung dafür machen. Ich mag eigentlich fürs Dampfen allgemein keine Werbung nicht machen, weil ihr wegen mir nicht zum Dampfen anfangen sollt. Ganz im Gegenteil eigentlich. Eigentlich soll Molly aufhören. Und wisst Molly, dass es nicht gesund ist. Wie heißt das andere, was ich da noch dampfe? Nicht so oft, weil es nicht ganz so geil ist und es muss ein paar Wochen stehen lassen, dann schmeckt es ein wenig nach was. Wie heißt Suicide Cat. Suicide Cat heißt's. Von, ich weiß nicht, wie die Marken heißt, Das ist so Vanillepudding, Erdbeer, ganz ein Süßler, der Geschmack. Und Red Aster, das ist das, was ich da drin habe, ist ziemlich. Wie soll ich das beschreiben? Es ist auf alle Fälle Anis drin. Kein Anus! Ich hab schon Anis gesagt. Wenn du jetzt an den Geschmack von einem Uso denkst, bloß nicht dann den ekligen Geschmack neu, sondern das leichte Mentholige mit Waldbeeren und so, also auch Sears Mentholig, finde ich ganz geil. Finde ich ganz geil. Aber ich mag da nichts empfehlen, was es ist. Herr Bushcraft Tommy, im Kammerkino sonst mit Star Wars Kostüme drin gestanden, so crazy. Das ist aber bei Star Wars ganz normal. Ich finde übrigens, Mrs. Vaping Hobbit arbeitet ja in einem Vapor-Geschäft. Copycat heißt die Marke und Suicide Cat ist die Geschmacksrichtung. Haben wir ja Experten herin. Die werden mir schon verfluchen, wenn ich sage, ich soll nicht anfangen zum Dampfen. Gehen sie nämlich pleite. Red Aster ist rote Früchte, Anis Menthol. Sie kennt sie aus. Wo mir a schöne Feiertag und an GUAD Rutsch. Fresst's euch gescheit, FOI sauft's gut. Tilde Zaunlattenmann. Zaunlattenmann. Herr Dampfler, vergeht's gut, Alter. Dir auch, von ganzem Herzen drin her. Und die Leute wollen mehr Best-ofs aus den Streams, Alter. Nö, ich will da keinen Druck machen oder so. Ja. Wie alt warst du, wie du den ersten Rausch gehabt hast? 11 nach 3 Gashalbe. Ja, halbe, richtig gehört. Servus Bürger, frohe Weihnachten und guten Rutsch ins neue Jahr. Erich, das gefreut mich riesig, dir auch. Janis schreibt, Red Dead Redemption habe ich privat durchgespielt. Gibt auch nach wie vor Spiele, die ich privat durchspiele. Am meisten auf Messerschneide steht da übrigens Cyberpunk. Weil ich da hab, also entweder, es gibt zwei Alternativen. Es gibt hier zwei Möglichkeiten mit Cyberpunk. Das kommt am 16. April. Ja? Da habe ich die ganze Woche Urlaub. Das weiß ich nicht, ob ich den Urlaub habe, aber wenn nicht, dann habe ich auch keinen Urlaub. Das ist mir egal. Entweder, mir kündigt man da eine Woche durchstreamen an und nicht bloß 2 Stunden am Tag, sondern von 2 Nachmittag bis 6 Stunden Pause oder 1,5 und dann von halb bis 7 bis 10, 11. Ja? Cyberpunk ist wahrscheinlich ein, ich kann es nicht sagen, wir können uns mal gerne nur einen Trailer anschauen, von den Witcher-Machern. Ja? Der Witcher ist ein Rollenspiel. Auch der Cyberpunk ist eine Mischung aus Rollenspiel und Shooter und ja, Shooter nicht wirklich. Ich kann es auch selber nicht sagen, weil das Spiel halt auch noch nicht heraus ist. Und es wird aber sehr, sehr, sehr zeitintensiv. Okay? Das heißt, da wenn wir mir 2 Stunden in der Woche spielen, dann spielen wir bis fucking Dezember, Ende des Jahres. Und entweder ich spiele es im Stream gar nicht und suchtel's privat einfach durch, oder wir streamen eine ganze Woche 8 Stunden am Tag, von Montag bis Freitag, und schauen wir mal weiter, dass wir kommen, und dann spiele ich privat weiter. Weil das werden wir nicht durchspielen auf die kurze Zeit. Kann ich mir nicht vorstellen. Da bist du mit dem Singleplayer bist du sicherlich 60, 70, 80 Stunden und länger beschäftigt, wie bei Red Dead. Das war auch nicht im Stream gegangen. War einfach nicht gegangen. Wer hat jetzt damit Geld geschmissen? Der Dampfler? Nein, bei anderen, wer war das? Der Hinterkörner, vergeht's gerade wieder den Zwickel! Spaß, kriegst du Bussi aufs Nussi, Alter. Das ist halt dann einmal eine Woche lang, ja. Dafür ist dann danach meinetwegen wieder einmal eine Mini-Sommerpause, die ist dann sowieso so im Mai, keine Ahnung. 1, 2 Wochen ist halt dann gar kein Stream mehr.
und fertig. Und dann nehmen wir wieder ganz normal weiter. Und dann kommt sowieso, dann dauert es wieder 2-3 Monate, dann kommt die große Sommerpause, wo ich wieder 4 Wochen lang weg bin oder 5 vielleicht sogar. Und dann geht es wieder weiter. Ja, das ist jetzt ja dasselbe. 2 Wochen an Weihnachten, kurze 2 Wochen im Sommer, lange 4-5 Wochen im Sommer. Okay? So. Hast du Rise of Skywalker gesehen? Ja, hab ich. Was ist mein Lieblingsbier? Gustl, selbstverständlich. Zock mal Winter Resort Simulator. Was ist denn das wieder? Irgend sowas findet man schon mal. CD Projekt Red heißen die The Witcher machen. Richtig, völlig korrekt. Mr. Slag, 45! 540? Yeah, 54. 54, I'm sorry. Servus. Stop it. Geht zum Herbst, servus. Merci, Alter. Merci an euch alle. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Es ist schon wieder 10 vor 10. Es hat mir so gut gefallen, jetzt über die Musik zum Schmatzen, dass so schnell Zeit vergangen ist, dass es so richtig weh hat. Das ist schnell gegangen. Zum Wichser, also Frau Gewalt. Frau Gewalt, nehmen Sie das Wort Wichser in den Mund. So nicht, gell? So nicht. Final Fantasy VII Remake, ja, kann mich eventuell auch reizen, keine Ahnung. Ich glaube, wir müssen sowieso irgendwann einmal einen reinen Blade-Schmerz-Stream reinhauen, was wir als nächstes spielen. Noch dann The Beast Inside, weil ich, warte mal, wie lang? Playtime The Beast Inside, okay? Playtime The Beast Inside. Schauen wir einfach mal. The Beast Inside. Da steht nichts dort. All the data and stats about was weiß ich. Da kann man immer wieder mal herausfinden, wie lange das die Leute so in der Regel brauchen, um das Spiel durchzuspielen. Tja, da steht einfach gar nichts. Playtime Total, Playtime Distribution. Warum steht denn da wieder nichts? Playtime The Beast Inside. Da steht wieder, gut, da lässt es sich nicht herausfinden. Ich habe keine Ahnung, wie lange das The Beast Inside dauert. Naja, dann hilft es auch nicht. Wie schaut's ein Cooking Simulator technisch aus? Das ist ein Mittwochsspiel. Genauso was meine ich für Mittwochsspiele. Einfach irgendwas. Ja? Nennen wir es Wurstelbrumpft. Mittwoch ist Wurstelbrumpft, Alter. Da spielen wir einfach irgendwas, wo keiner weiß, was wir spielen. Und vielleicht auch ab und zu mal das Premierspiel, was wir am Montag spielen, wenn wir kurz vor Ende sind oder wenn es super gut ist und wir können es nicht erwarten. Ja? So habe ich mir das gedacht. Ich glaube, dass es ganz gut ist. Hab die ganze Serie schon gesehen. Ja, das Spiel war voll super. Na gut, weiß ich gerade nicht, wovon die Steffi spricht, aber es ist nicht so schlimm. Servus Bier, kannst du mir bitte einen Koppi kriegen? Koppi, ja, der eben Bier, Alter. Circa 1,5 Unterhosen voll. Gute Zeitangabe. So, spielt wie lange dauerte Beast Inside? Antwort, circa 1,5 Unterhosen. Oh, der Scheibe schreibt Dark Souls. Ja, Dark Souls 2 darf mich immer noch sticken. Das ist das Einzige, was ich nicht angelangt habe. Furry Fox. Hört halt auf jetzt. Leid, jetzt chill. Sind die Hütten noch, du Hüppiko. Herr Jager, merci. Stop it. Leid, Fury Fox, merci. Aber bitte hört endlich auf, den YouTube-Super-Chat herzunehmen. Bitte nehmt entweder gar nichts her oder den Link unten in der Beschreibung, weil haben wir jetzt wieder soweit. Es waren jetzt 10,99 € und 10,99 €. Da steht sogar noch dabei, willst du die Gebühren für Bürger übernehmen? Das habe ich mir nämlich letztes Mal angeschaut, warum da so komische Beträge rauskommen. Da wird frei weggelogen. Das ist überhaupt nicht wahr von diesen 11 €. Du möchtest 10 € zahlen, machst das Hackerl ohne, willst du die Gebühren für Bürger übernehmen oder irgendwie sowas? Ja, dann kostet die 10,99 €, trotzdem nimmt sie YouTube aber die Hälfte. Was nicht 99 Cent sind, sondern 5,50 €. Darum bitte nehmt nicht den YouTube Superchat her, denn und natürlich vielen Dank. Wenn ihr das irgendwie zurückziehen könnt, dann tut es. Ist mir wirklich, tut mir nicht weh. Tut mir wirklich nicht weh. Weil von den 10 €, von den 11 € haben wir vorher ausgerechnet, kommen bei mir 1,50 € Tut mir nicht weh. Tut nur euch weh. Eurem Geldbeutel. Ich schmeiß das quasi sprichwörtlich aus dem Fenster. Was? Slack54 schreibt, das Spiel dauert ca. 51 Stunden. Was? The Beast Inside? 50 Stunden? Was? Na. Wie lange dauert The Beast Inside? Das glaube ich nicht. Schauen wir doch einfach mal Let's Play Playlisten noch.
Whole Playthrough. Das komplette Horror-Game des Jahres, The Beast Inside. Daher hat es auf 6 Stunden 40 durch. Der nächste 6 Stunden 40. Bedeutet in unserem Fall 3 Streams, 3,5 Streams. Perfekt. Perfekt. Ja? 3 bis 6 Teile ein Spiel. Story-driven. Dann dauert es nicht zu lang, es dauert nicht zu kurz, es ist genau richtig. Es ist genau richtig, sind genau die Art von Spiele, die ich suche. Yo. The cake was a lie. Okay. Der scheiß Cake was a lie, das ist ein Insiderwitz unter älterer Gaming-Generation, der nie sterben werde wieder. Nie. Kauft einen Bullock in echt wieder und dann Pfosten fort. Ja, so einfach, wenn es war, Alter. Ja. Ja. Und da die Song. Mir kommt es vor, als hätten wir heute über alles und gar nichts geredet. Keine Ahnung. Über was haben wir überhaupt geredet? Habe ich schon wieder vergessen. Ja, was nächstes Jahr so kommt, was zumindest mein Plan ist. Ja, was nächstes Jahr kommt. Nagelt es mir mal drauf nicht fest. Ich versuche wirklich alles, dass ich mit der Musik so hinhaut, dass das so wird, dass es mir taugt, dass ich sage, so, okay, das veröffentlicht man jetzt. Ohne dass ich mich schämen muss. Und Streams gingen weiter. How-Tos, Gustels, eventuell Kurzfilme, was auch immer kommt, trepfallweise irgendwann übers Jahr, ja. Das hören wir nicht ganz auf, habe ich nie gesagt. Von Portal ist ein 3. Teil geplant. Was? Wo war denn der? Portal 3. Wo gibt's da einen Trailer? Herr Reisinger. Schiene-Feiertag nur von meiner Frau und mir und an GUAD in Rutsch. Ja, Reisinger. Ich zeig's bloß nochmal an, weil das stinkt mal, wenn es das nicht anzeigt. Hilft nicht. Herr Reisinger, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Gib deiner Frau ein Küsschen von mir. Ich hoffe, ihr habt auch schöne Weihnachten. Vielen herzlichen Dank, Kinder. Vielen herzlichen Dank. Wobei Kinder, was rede ich von Kindern, Alter? Merci, mehr kann ich nicht sagen. Es ist zu viel des Guten. Ja. Wo waren wir noch? Bürger spielt Witcher 3 durch, bis Cyberpunk kommt. Witcher 3 habe ich so viel Zeit verbracht drin, Alter. Ich glaube, dass ich 250 Stunden braucht habe, bis ich alle Rüstungen, alle Fragezeichen, alle Nebenquests, alles, was es zum Finden gibt und alle Hauptquests. Das habe ich in noch fast keinem Spiel gemacht. Nur im Witcher 3. Ja, das ist die Perfektion von einem Spiel. Ist mittlerweile auch 5 Jahre alt. Ja. Aber egal. Ja, ansonsten weiß ich jetzt auch nicht, was ich sagen soll. Spielen wir wieder mal einen Cooking-Simulator. Ja, kommt auch am Mittwoch. Weißt du, wie das in 2 Wochen, wie das eine Zeit ausschauen wird? Wir werden am Montag The Beast Inside spielen. Und am Mittwoch erst einmal nochmal, weil es mir wirklich gut gefallen hat. Und ich spiele privat nicht weiter ohne euch. The Long Dark. Weil es wirklich nicht schlecht war. Und mich interessiert, wie es weitergeht, wo wir wieder bei den Bärenstäbeln haben. Darum spielen wir parallel The Beast Inside, The Long Dark. Ja? Und ich habe so das Gefühl, so eine Episode von The Long Dark dauert 2 Streams. Dann ist das eine schöne Abwechslung. Ja? Ist das in Ordnung? Das hört sich doch noch am Plan, oder? Eigentlich weiß schon fast den Kalenderplan, wann was kommt und wie und wo zum Veröffentlichen, weil warum eigentlich nicht? Hast du nur RP-Game-Plan, sowas da die echt geil finden? Roleplay-Spiel. Auf dem Plan steht eigentlich nur Cyberpunk. Soll ja irgendwie was Brauchbares kommen? Ja. Sowas da die auch gerne mal im Stream spielen, aber irgendwie gibt es aber nichts Brauchbares. Ich wüsste jetzt kein momentan aktuelles Roleplay-Spiel, das kommt oder gerade da ist, das wird mal zum Streamen, Alter. Skydroid Speedy, vergesst nicht wieder 55 Elias aus der Mozartstadt. Diese verdammte Mozartstadt, Alter. Merci dir, Grüße aus Landau, aus dem Scheißkauf. Allein auf Witcher 3 habe ich laut Statistik 150 Spielstunden, ja? Nie 250 plus.
Ich hab's lange nicht mehr installiert, aber damals war es über 250, weiß ich noch. Servus aus Eckenfein, servus aus London. Ich bin ein Rasensprenger. Bitte grüß mein Spätzl an Schall anders. Ja, Bitte Schall! grüß mein Spätzl an, Schall anders. Den grüße ich erst, wenn ihr endlich lernt, dass den verdammten YouTube-Superchat nicht hernimmt. Grüße fix. Dankeschön. Kirma Cup schreibt, Biergeheben stehen an der Frau und dir schöne Feiertag und natürlich einen guten Rutsch ins neue Jahr. Habe ich es erst 2020, oder habe ich 2020 wird brutal. Ich sag's dir, wie es ist, werden wir schon hinkriegen. So, was haben wir da? Gibt's da nicht eine 23 Video-Playlist? Von was? The Witcher? Oder von was meinst du? So, oh, ja stimmt, dann kommt ja 2 Wochen vor Cyberpunk. Glaube ich, kommt Resident Evil 3. Das spielen wir natürlich im Stream, das ist sowieso klar. Und das kann eventuell dann der Ersatz für Cyberpunk sein. Ja? Ich glaube, dass Cyberpunk einfach zu zeitintensiv für einen Stream ist. Und ich mag nicht 2 Stunden Cyberpunk streamen, dann suchtel das privat und dann 2 Tage später streamen mitten in der Story wieder 2 Stunden. Mag ich nicht. Hey Jager, stop it! Danke noch nicht dafür, wünsche noch schöne Weihnachten und guten Rückzug und so weiter. 2020 und nein, das ist nicht. So leicht Kim es dem Anet da wo I wünsch da nur schöne Weihnachten und an GUAD in Rutsch. Gesundheit und so weiter, Hashtag Swansen und na das ist nicht da, super Chat. Ich hab schon gesehen, dass es nicht der Superchat ist. Ja, auch an dich herzlichen Dank, du bist auch einer von den üblichen Verdächtigen, wie der Herr Reisinger, wieder der Herr Grotzer und der Kreuzbot sind sich eine Leute, die üblichen Verdächtigen, ich weiß es nicht, da mag ich gar nichts mehr sagen, Dankeschön. Der Scheibe schreibt, Doom Eternal, ja vielleicht ist Doom Eternal ja tatsächlich, Leute, jetzt chillt, was ist denn los? Herr Biegler, du bist auch einer von denen. Ja. Habe die Ehre es Vogasnaren schöne Feiertag und an GUAD in Rutsch ins Neiche Yoga. Sauft's net ZVÖ und werd so brav wie IAI sei so it. Danke, Leute, jetzt chillt's, Alter. Lasst mir jetzt in Ruhe mit einer Donation, das war heute schon wieder sauber zu viel, um ganz ehrlich zu sein. Freunde der Sonne, ihr habt mir ein Jahr bereitet, das ist wirklich also das ist, du möchtest eigentlich meinen, dass, die ganze Kacke da, die läuft ja nicht jetzt seit gestern, ja, oder seit einem Monat, sondern jetzt sind wir bei 2,5 Jahren, wo das angefangen hat, bekannt zu werden und es wird immer noch krasser und noch krasser und noch krasser. Anfang des Jahres meine ich mache meinen Kanal kaputt damit, dass ich nur noch stream, ganz das Gegenteil passiert und ich bescherze mir ein Jahr, wo's Kindheitstraum kann ich nicht sagen, irgendwo ja, weil ich möchte mit irgendwas, mir fällt jetzt keiner Begriff, weil der Herz ist so arrogant, aber egal, mit irgendwas berühmt, ja, bekannt, mit was Besonderem werden, den habt's mir damit erfüllt. Der zweite Jugendtraum war, Livestreamer zum sein, Gaming-Livestreamer zum sein und ich wage zu behaupten, nach dem Jahr kann ich mich so nennen, ob jetzt Mundart oder nicht oder was der Rest denkt, ist mir scheißegal. Ich weiß nicht, wie ich der Danke sagen soll dazu. Damit werden mir Träume erfüllt. Und es geht noch einer auf dieser Wall of Life Goals, geht noch ab. Ja? Bekannt werden auf YouTube, check. Bekannt werden als Streamer, Gaming-Streamer. Wir haben das ganze Jahr ganz andere Leute erreicht. Ich merke, dass so viele Leute da sind, die wirklich gezielt danach fragen, zockst du das? Das war Anfang des Jahres noch nicht so, Freunde. Live-Goal Nummer 2, Streamer sein und da einigermaßen was zu reißen, ja. Was ich mir jetzt einfach mit der Peak war bei 2000 Zuschauer, mehr sage ich nicht. Und der dritte, den versuche ich mir jetzt nächstes Jahr zu erfüllen, das ist das mit der Muse. Da gibt es 2 Dinge. Nummer 1, wenn das einen ähnlichen Erfolg feiert wie alle anderen Formate, wie wir vorher schon gesagt haben, Synchros, How-To, Kruzifix, Streams, Musik, dann ist das erste Live-Goal erreicht, das vorletzte. Und das letzte Live-Goal ist, irgendwo eventuell Live-Auftritte zu machen, Musik, Kabarett mag ich jetzt nicht sagen.
Kabarett, was ist Kabarett für Scheißworte, Alter? Stand-up-Comedy mag ich es auch nicht nennen, aber so eine Mischung aus der Musik, die ich mache, und Dummschmerz auf der Bühne halt, weil das wenig da, dann weiß nicht ich wahrscheinlich. Und dass da mehr Leute zuschauen als bloß deine 2 Kumpels, mehr Leute zuschauen als 5 Leute, wo 2 deine Eltern, 2 deine Kumpels und der eine irgendein Psuff von der Depp vom Vortag ist. Das war das zweite. Das war einer der letzten Live-Goals, die ich mir noch gern erfüllen würde. Da ich gern. Und das war der geilste Scheiß. Das ist quasi mein Motor, warum mir das mit der Muse so stickt. Ja? Für das habe ich zu viel Zeit mit Musik machen verbracht, dass das keiner kennt. Das ist ein bisschen gelungen, das war ja. Feuer mit voll! Hab ich ja in meinem Meister rutscht nicht so weit. Ja, ich rutsche unendlich, Alter. Ich rutsche bis 2020 hinterher, Alter. Der Patrick, der schreibt so eine Art wie der Hannes Ringelstedt. Nein, überhaupt nicht. Null. Der Ringelstädter macht eine ganz andere Art von Musik. Das, mit dem haben wir nichts zum tun. Meine Musik hast du vorher gehört, was das ist. Das hat ja nichts mit dem Ringelstädter zum tun, Alter. Ja, sowas so wie bei Seiler und Speer. Ach so, du meinst jetzt quasi so eine Mischung aus Musik und Blätschmerz auf der Bühne. Ja, das weiß ich nicht. So weit war ich noch nicht. Ich glaube eher, dass ich wenn ich das jetzt so vor meinem Auge, wenn ich das jetzt so vor meinem geistigen Auge habe, dass ich da irgendwo auf einer Bühne stehe und dann stehen da ein paar Leute, was weiß ich, und dann kommt ein Lied und dann Lied und zwischen die Lieder wird halt Blätschmerz geredet, also wie ich es halt da auch mache. Dann wird halt mit den Leuten auf der Bühne so geschmerzt, 2, 3, 4, 5 Minuten und dann gibt das nächste Lied. So kann ich mir das vorstellen, so habe ich das vor meinem geistigen Auge, wenn ich so drüber nachdenke. Zockst du eigentlich auch Zombie Army 4? Schönes Fest und guten Rutsch im Jahr 2020. Grüße aus Würzburg. Was ist Zombie Army 4? Schucke. Was ist Zombie Army? Wieso kenne ich das nicht? Doch, kenne ich schon. Nein, zock ich nicht. Also zock ich noch nicht aktuell, keine Ahnung. Muss ich mir mal anschauen. Ja? Ich hab Trailer etc. Da gucke ich mir an. Brudi, gucke ich mir an, du. Ja, und meine Musikrichtung, ja, es gibt für mich persönlich keine Musikrichtung mehr, auf die ich mich festfahre, die hier, aber die ich mag. Es ist halt hauptsächlich Rap, mag ich es eigentlich schon fast gar nicht nennen, aber es ist halt mal so. Ja, nennen wir es Alternative Rap. Alternative Hip-Hop-Rap. Es ist halt einfach keine Ahnung, es ist eine Mischung aus gute Laune-Musik, aus Blödelmusik und aus Gaudi sei einfach. Keine Ahnung, ich hab da keinen Plan nicht. Ich sitze mir einfach hier und mache, was ich Lust hab. Das ist der Plan hinter meiner Muse. Die ja schon existiert, aber ja, ich möchte es einfach noch mit der Community nahe bringen. Im Großen und Ganzen, Freunde, ermöglicht ihr mir Dinge, von denen ich lange geträumt habe. So dumm ist es ja, aber davon habe ich lange geträumt. Vielen herzlichen Dank. Ich weiß nicht, wie ich es anders sagen soll. Das ist, ich sage es eh so oft und vielleicht mag das dann auch das eine oder andere mal irgendwann mal unglaubwürdig werden. Ist mir scheißegal, Alter. So ist es nicht sein. Vielen lieben Dank an jeden Einzelnen. Und da geht es jetzt nicht bloß um die Leute, die mir mit Geld zu scheißen oder sonst irgendwas, sondern die Leute, die von Anfang an dabei haben. Die Leute, die es damals losgetreten haben. Special Greets an bayerische Trinksprüche zum Beispiel. Ja, an Klausi, der hat mein Leberkäse-Video geteilt und am nächsten Tag war er auf einmal bekannt wie ein bunter Hund. Wenn es den nicht gegeben hätte, da gab es das da alles vielleicht gar nicht. Und da interessiert es Geld nicht. Scheiß der Hund drauf, Alter. Dann Leute, die seitdem immer noch dabei sind. Leute, die neu dazukommen. Leute, die Sachen anschauen. Leute, die mit dem Chat mit interagieren. Leute, die wo einen Damaling da lassen. Leute, alles. Alles. Keine Ahnung. Alles ist für mich der Motivator, weiterzumachen und ich freue mich wie ein Schnitzel, Brudi, wenn die Leute da immer noch nach so langer, für mich so langer Zeit, zwar, ich habe noch nie so lange was durchgezogen. Fragt zu meinem Bekanntenkreis, den keiner kennt natürlich, ich habe noch nie so lange irgendwas durchgezogen wie das hier. Noch nie. Das, keine Ahnung.
das ist, was ich immer machen wollte und es ist soweit und eigentlich check ich es immer noch nicht ganz und wenn das jetzt mit der Musik auch noch hinhaut. Brudi, dann klopfe ich mir selber auf die Schulter und feiert mein Leben so hart, dass ich nicht mehr weiß, wie damit. Ja. Oh, mach bitte Musik im Hintergrund. Stimmt, die ist auch schon wieder aus. Warum ist die schon wieder aus? Läuft doch eh noch Musik im Hintergrund. Ja, die ist so massiv leise, dass man nichts hört. Ja, lass mal einfach mal laufen. So. Wir überziehen wir sowieso, weil das ist 10 nach 10, 5 Minuten haben wir noch. Kann ich nicht mehr sagen wie merci, Alter. Merci, Alter. An jeden Einzelnen, an alle Mitglieder, dann dürfen wir unsere Mods nicht vergessen, ab in den Chat ein Herz für die Mods. Die das ganze Jahr da haben, die es im Prinzip, nicht im Prinzip, sondern sprichwörtlich frei aus der Gaudi ausmachen. Ja, die machen das aus Spaß an der Freude und da sind immer noch, nicht alle, aber fast alle, von Anfang an dabei. Das geht auch seit über 1,5 Jahren so. Vielen Dank auch an euch, an den Smurf, an den Max, an den Time to Mine, der ist ein bisschen später So dazu gekommen, aber ist wird nicht schlimm. normal Ja, ITM Göt geschmissen, bevor Maho am Gengar. jetzt wenn ich nachschaue und das ist wieder, hey Bärmann, Respekt, Link benutzt. Merci dir. Ja, keine Ahnung. Stopp, ein Live-Goal haben wir vergessen. 100.000. Nicht Euro, sondern ich will den verdammten silbernen Play-Button da hier hängen. Da soll der hängen. Ich will ihn haben. Wir brauchen wir noch. Schauen wir nach. Wir schauen mal nach. Wir haben 81.875. Fall wie man ist im Zeitalter des Taschenrechners. Rechnet man das jetzt aus? Wenn ich einmal zu faul bin. 18.125 Abos, dann haben wir bei 100.000. Und dann kommt dieser silberne Play-Button und dann feiere ich den noch mehr in mein Leben. Ja, ich will ihn einfach haben. Ich will ihn einfach haben. Das soll mir dann irgendjemand mit 100% Mundart erst einmal nachmachen. Nicht einmal der Attenfahrer hat so viel Leute auf YouTube. Kein Vollgerät hat so viel Leute auf YouTube. Wen haben wir noch? Der Harry G vielleicht. Ja, aber der ist auch kein Mundart-YouTuber mehr. Oder Mundart überhaupt irgendwas mehr. Dann ist keiner mehr da. Ich will ihn haben und zwar als Ersten. Fix mal. Das ist der Plan. So. Und ich glaube, wenn dieser so hier dann einigermaßen ankommt, dann schaffen wir nächstes Jahr 100.000. Ich kriegen wir zusammen. Kriegt eine Hausaufgabe von mir über Weihnachten, geht's alle Leute auf den Sack, macht doch gefälligst einen scheiß YouTube-Account und abonnieren Bürger, weil sonst hau ich den Knocker Nosch. Hashtag beste Hausaufgabe, Alter. Oder die 100 kriegst du nächstes Jahr voll? Ich glaube auch. Ohne dass das jetzt irgendwie aber die 18.000 kann man zusammenkriegen. Wenn ich so fleißig bin, wie ich mir einrede, dass ich sein möchte, dann ja. Dann glaube ich ja. Ich wünsche dir schöne Feiertag und an GUAD in Rutsch. Merci. Der Friedelbaby, der Grünwald. Ja, der Grünwald ist auch kein YouTuber nicht, oder? Ist der YouTuber, der nimmt der nimmt seine Fernsehserien und steckt die auf YouTube und fertig. Ich meine, das ist schon klar, dass das auch funktioniert. Und ich bin nicht so groß wie ein Grünwald. Spinnst du ein wenig? Der Patrick, ich sag Ende März was kriegen wir, wenn's da klappt. Nein. Mitte, also im letzten Quartal nächstes Jahr, wenn wir es zusammenkriegen. Wenn du so weitermachst, kriegst du sogar noch einen Golden. Nein. Die Million ist unmöglich. Ich sag das, was ist. Die Million ist unmöglich. Die ist auch für einen Artenfahrer unmöglich, die ist für ein Vollgerät unmöglich, Ich bin die ein ist für uns alle Rasensprenger. unmöglich. Da haben wir zu wenig Leute in Bayern und Österreich. Der Bürger, es gibt was zu feiern. Ich hab einen Einstellungstest bei der Berufsfeuerwehr geschafft. Hashtag Beamter. Kriegst du von mir, warte mal, da kriegst du von mir einen Sicherheitströt. Gratuliere. Meine Steuer, schau her. So ein Drittel von den Spenden, die gingen jetzt, ist dein kalt. Auf gut Deutsch gesagt. Sag nochmal, dass die Million unmöglich ist. Die ist unmöglich.
Die ist als Mundart-YouTuber in meinen Augen unmöglich. Da müsste es eigentlich für uns eine eigene Kategorisierung geben, weil für uns 1 Million unmöglich ist. Oder? Die ist als 100% Mundartler unmöglich. Bürger, geh an 80.000 hast du am Anfang auch nicht geglaubt. Nein, aber ich habe einen Erfolgspeak, einen Bekanntheitspeak, den habe ich bereits hinter mir, mehrmals. Und der war, wie das erste Kruzifix Preißenkinder gekommen ist und da war es überheftig. Ziele setzen, Bürger, Ziele setzen, das machen wir auch noch voll. Millionen da brauchen wir nicht drüber nachdenken. Ja, du kannst dieser typische Schmerz so, ja, lass davon niemanden sagen, das geht nicht und sonst irgendwas, sag auch ich. Trotzdem soll man einigermaßen realistisch bleiben. Ich sage, 1 Million ist unmöglich. 250.000 ist nicht unmöglich. Sag ich nicht. Nimm dir zum Beispiel einmal den Erfolg, den dicht und ergreifend mit seiner Musik hat. Gut, Musik ist aber auch sprachübergreifend. Das bedeutet, die haben nicht gebunden an Bayern, Österreich, alles andere, weil kein Mensch was versteht. War jetzt ein Scheißbeispiel. Februar 18 bis Mai 18 ungefähr war der Peak. Das ist vollkommen richtiger Patrick D. Das war zu Zeiten der Preißenkinder. Und da hat es halt einmal 4.000 bis 6.000 Abonnenten im Monat einer kagelt und das habe ich nie wieder geschafft. Nie wieder. Und das schaffe ich auch nicht nochmal. Außer mit was völlig Neuem. Ich meine, lasst Musiker so eskalieren, keine Ahnung, dann vielleicht, keine Ahnung. Aber dann, ich glaub's nicht. Das glaube ich nicht. Ja? Ich bleibe so realistisch wie geht. Deswegen glaube ich das nicht. Aber ich glaube, dass das möglich ist, dass die ganze Zeit konstant so dahin geht, wie es jetzt war. Ja? Wenn ich einmal im Monat, 2-mal in der Woche stream, einmal im Monat, einmal alle 3 Wochen, einmal alle 5 Wochen ein Video mache, dann wächst der Kanal stetig weiter, es sind immer Leute da, es gibt immer was zum Tor, ich hab einen Spaß dabei, weil ich mich nicht abwergel droh. Ja. Musik wird eskalieren, kann ich nicht sagen. Ich kann's nicht sagen, sie kann ankommen wie die Hölle, sie kann vollkommen in die Hose gehen, sie kann einfach dahin trepfen und Leute sagen, ja passt schon. Ich kann's nicht sagen. Das ist was, das kann so in die Hosen gehen. Aber es kann aber auch Vollgas eskalieren. Keine Ahnung. Wir werden sehen. Ja? Der Jack verkühlt 10 Euro, wenn du das Video aushaust, dass du dieses Jahr noch 85.000 Abonnenten schaffst. Nein. Wenn ich dieses Jahr noch ein Video aushau, das massiv gut kommt, dann vielleicht schon. Aber das wird nicht passieren, weil wenn ich jetzt dann auf Stream beenden drücke. Stilbombe! Stop it, get me! Theoretisch kann ich Aus Deggendorfer frohe Weihnachten und an GUAD in Rutsch. Weiter so und lass gescheit Kracher. Auf YouTube schon, Alter. Merci, Mr. Reisinger. Special Greets an die Frau. Küss die Frau, Brudi. Wer war der andere? Da muss ich auch noch dazu was sagen. Stilbombe! 10er ist 2, du weißt, dass ich mit der Diskussion fange mal. Hör mal mit dem auf. Hör mal mit der Diskussion auf, ob jetzt ein 10er 2 ist, aber es ist jedem wurscht. Aus Deckendorf, frohe Weihnachten! Aus Landau, frohe Weihnachten. Der Stilbomber vergeht's Gott, wünsche ich dir auch. Bürger, was fährst das Jahr, wo fährst das Jahr Ski? Ich fahr zum Beispiel überhaupt nicht Ski. Wenn ich was fahre, dann fahr ich Snowboard. Einmal mit dem Heider zocken, der ist ja auch ganz lustig. Das ist richtig, aber der Heider mag mich nicht. Dem bin ich zu bayerisch. So viel dazu, ob das ein bayerischer YouTuber ist oder nicht. Ich weiß nicht, ich hab mit dem noch nie geredet, das ist mir von einer dritten Person gesagt und wenn das nicht stimmt, Herr Heider, ich hab nichts gegen dich, du bist mir nicht zu wenig bayerisch, bloß bin ich ja nicht der leider schreibt, war ich noch nie, werde ich ja nie tun. Der Bavarian-Blogger macht nicht was, weiß ich ehrlich gesagt nicht, ich glaube nicht, da hab ich lange nichts mehr gesehen. Der war damals bei 10.000, 11.000 irgendwas. Ich mag jetzt, das ist auch kein Pimmelvergleich jetzt da, ja. Wer jetzt da mehrere Abos hat und wer nicht, ich war schon stolz darauf, wie ich ein Vollgerät überholt habe. Einfach nicht, das sagt überhaupt nichts. Er macht halt einfach auch nichts mehr. Der will nur regelmäßig was machen, dann war er so meilenweit weg von mir.
Und beide, übrigens der Autofahrer und der Vollgerät, haben beide eine Facebook-Seite beieinander, dass das Ohrwaschel schlackern. Ja? Da kann ich Drama davon. Aber gut. Egal. Ja, so. Vergleich die ja nicht mit dem Autofahrer. Danke, Herr Bulli von Tölz. Da habt ihr eigentlich auch mal was dazu gesagt. Ja? At first, ganz wichtig, falls der Atti, wie er nicht like gerne nennen, falls er das sagt, ich habe überhaupt kein Problem mit dem. Ja? Der hat vollkommen seine Daseinsberechtigung. Macht, ich weiß ehrlich gesagt gar nicht so richtig, was der überhaupt macht. Ne? Ich kenne bloß das Video, das ja jeder kennt, das ist der Dr. Sommersepp, da wo du einfach lachen musst, wenn er lacht wie ein Depp. Fertig. Hat seine Daseinsberechtigung, alles cool. Was der dann regelmäßig macht, weiß ich nicht. Der macht ab und zu mit da so kurze Videos und da, ja, lustig. Das, was mir an sehen, die Sachen aber nicht gefällt, das soll der so machen, das ist mir völlig wurscht. Mein Problem ist so ein bisschen, ich habe angefangen mit How to Lebercast, diesen ganzen typisch sporischen Themen. Ja? Damit habe ich mir mehr oder weniger selber so einen Stempel aufgedruckt, typisch sporisch. Das, was ich überhaupt nicht dabei kann, ist, wenn ich zum Beispiel den ganzen Tag in der Lederhosen umeinander laufe und mir jetzt einen Hut aufsetze, einen Fußhut aufsetze und umeinander laufe wie der Oberbayer himself, und dann dieses typische Bayern Rotback, ich weiß nicht, wie ich anders sagen soll, gewamperter, rotbackerter Bauernbub in der Lederhosen. Das ist für mich der Autofahrer. Irgendwie. Und dieses Image will ich nicht haben. Der Autofahrer ist einfach ein Möchtegern gekommen. Für mich seid zwar nicht so streng, seine wirklich liebenswürdige Art von Humor ist für mich überhaupt nichts, aber ich kann es nachvollziehen, wie die Leute das mengen. Ja? Ich mag mich das so nicht damit vergleichen, weil ich behaupten mag, dass mein Humor ab und zu mal so hart an der Grenze draußen ist, dass wenn YouTube versteht hat, was ich sage, war ich schon lang fort. Oft einmal. Und es war noch viel krasser, wenn ich nicht aufpassen darf drauf. Ja, viel krasser. Mein Humor ist schwarz wie die, weiß ich nicht, wie der Bambo. Nein, wir haben ihn verstanden, glaube ich. Und der Autofahrer hat überhaupt nichts mit mir zu tun. Null. Weil ich sitze zum Beispiel da, das Video, was wieder viral gegangen ist mit dem Boppel mit ihm, wo es das Surströming-Scheiß essen. Da sitze ich daneben und denke mir, wie kann das 2019 nur so viel Leute belustigen? Das ist was, das verstehe ich nicht. Hast du eine Ahnung, wie viele Leute das mir gesagt haben und vorgeschlagen haben, mach das mal? Und ich sage, nein, weil es einfach lächerlich ist. Weil es einfach... Wo ist da die Eigenleistung? Wo hat jetzt da irgendjemand... Ich weiß nicht. Das kann ja jeder Depp. Und das nächste, das hat ja auch schon jeder Depp 100-mal gemacht. Trotzdem schauen sie das 2, 3, 4 Millionen Leute an und ich sitze da und denke mir so, warum gibt mir ich eigentlich Mühe für irgendwas? Warum denke mir bei irgendwelchen Skripte was, Texte was, bei der Musik was, warum, Alter? Datenfahrer oder Bühnenprogramm? Ich bin mir nicht ganz sicher, was das ist. Ist das Stand-up? Oder ist das ein Theaterstück, ein lustiges? Mit beiden kann ich übrigens nichts anfangen, aber ist ja wurscht. Ist ja wurscht. Schwarzer Humor, okay, bei Katze gehen sie mir, was war deine Weste doch blöd? Ich dachte sofort im Stream spenden, weil es nichts Lustiges gibt. Und da wirklich ein paar Sachen dabei sind, da wo ich wirklich, Alter, naja. By the way, gibt's den einen Typen noch, der mit dir Beef wollt oder so, hat der nicht bla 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 geheißen? Ich weiß nicht mehr, wie sein Channel heißt. Das sprechen wir doch erinnern nicht aus. Der wollte kein Beef von mir, der wollte Aufmerksamkeit von mir. Die er einfach nicht gekriegt hat. Und jetzt heute halt mal, es hat lange gedauert, bis es im Maul hält. Aber gut. Bei Cards Against Humanity ist Birger rot geworden. Ja, das stimmt. Das hat man sogar durchs Discord gehört, wie rot das ich bin. Oh, der Name des Bösen. Nein. Atti ist Kabarettist und arbeitet nebenbei auf dem Hof. Ja, das weiß ich. Dass er auf dem Hof arbeitet, glaube ich zu wissen. Ich habe mich nie damit befasst. Und ich glaube, dass er sein Bühnenprogramm ist, mehr so Theaterzeug. Glaube ich weiß nicht. Wie gesagt, ich habe kein Problem mit ihm. Für mich ist die Art
von Humor halt nichts. Ja, der Rotbacker, die Bauernbauer, die alle lustig finden und uns ein bisschen belächeln. Ja, ernst nehmen tut den nämlich keiner. Das kommt einmal, das ist einmal auch amtlich. Du bist einfach der typische bayerische Grantler. Weiß ich nicht. Ich sage dir einfach bloß, was ich sag, was nicht bei 3 am Baum ist. So ist und ich nimm kein Blatt vor den Mund. Und mein Fotzen ist halt ein bisschen anders gewachsen wie die meisten, keine Ahnung. Ich glaube, du meinst vorher rote Bauernfotzen, aber egal. Bürger in diesem Sinne, Bussi aufs Nussi und noch frohe Feiertage, Geld, geile Impfung, Wichser! Wichser! Merci dir. Oh, but can you do this? Verleg den Hammer, das haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Das haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Ich kenne den Namen, aber ich halte zu 100% meine Schnauzen. Das ist wichtig, das ist wichtig. Da haben schon Leute schneller rausgeflogen, die den Namen da reinschreiben. Unter anderem mir selber. Ich hab noch nicht viele Leute aus dem ganzen Kanal aus der Band. Aber eben. Ich bin halt schon ewig weg dabei. Du bist wahrscheinlich ewig im Jahr. Weiß ich, Herr Patrick D. Ja. Freunde, ich sage euch jetzt was. Jetzt haben wir 25 Minuten überzogen. Ich meine, das muss genug sein. In theoretisch 1,5 Stunden ist Weihnachten. Freunde des billigen Alkohols. Ich bedanke mich für ein ultra heftiges Jahr, das noch mehr krasser ist wie 2018. Habe ich aber vorher schon mal gesagt. Deswegen sage ich jetzt da nichts mehr dazu. Ich wünsche dir, deiner Family, deinen Freunden, deinen Liebsten ein wunderschönes Weihnachtsfest, auch wenn mir Weihnachten an sich am Arsch vorbeigeht, aber Hauptsache die Leute geht's gut. Seid nett zueinander, seid freundlich, kruzifix. Die Hälfte sitzt jetzt daheim und denkt sich wahrscheinlich, das sagt der gerade der Depp. Wir sehen uns heute in 2 Wochen wieder, egal ob der Feiertag ist oder nicht, mit The Beast Inside. Vergisst eure Hausaufgaben nicht. Abonniert gefälligst einen Bierger. Ansonsten Kimi und hau euch einen Knockout Nosch mit der Schaufe, oder? Mit der Schaufe. Und rutscht's geil ins neue Jahr. Wir werden das relativ ruhig angehen. Da ist vorher mal die Frage drin, wenn das neue Jahr, wenn wir mir relativ ruhig werden, weil wir mir einen zweiten Hund bekommen haben vor einer Woche. Sie heißt noch Hailey. Ich habe leider Gottes noch keinen Idiotennamen aufdrucken können, aber das kommt auch noch. Sie ist ein rumänischer Hundewelpe aus Rumänien mit einem 40-fach gebrochenen rechten Hinterbein, das wahrscheinlich abgenommen werden muss und die wollte keiner haben. Und dann hat die Frau denkt, oh, mein zweiter Hund. Der Anfangsbürger war auch so, nein, wir können schon einen zweiten Hund haben, nein. Dann habe ich den so gesehen und dann habe ich gedacht so, oh Gott, fuck. Und jetzt ist er da. Und er stinkt wie Sau, aber das hilft eh nicht. Deswegen werden wir mir wahrscheinlich Bakestay ist gar nicht. Bakestay ist gut. Ja, dann da ich sagen, wir sehen uns im neuen Jahr 2020 um 20 Uhr. Also ich habe eher so an Dreibein-Dörte denkt oder so. Das war ja, das ist meine Ausgangslage. Dreibein-Dörte. Irgend sowas. Dreibein-Dieter, obwohl es ein Weiberl ist, aber es ist wurscht. In kurz, möge es morgen Geschenke vom Himmel regnen, weil um was anderes geht es keinem von uns. Ich weiß doch, wie es ist. Braucht sich keiner einschmerzen, hier Familie da, die allerliebsten hier. Halten wir doch einfach unser Maul. Sagen wir halt einfach mal, wie es ist. Ja? Bis zu einem gewissen Alter, dann ändert sich das, dann haben tatsächlich mal Personen wichtig oder gar nichts mehr. Einfach gar nichts mehr. Lasst du bloß alle in Ruhe, ich bleib daheim, sauf einen Kasten Bier ins Maul, das ist cool. Und jetzt wünsche ich euch ein schönes restliches Jahr. Wir sehen uns in 2 Wochen um 20 Uhr. Moment, ich gebe das Datum noch bekannt. Es ist, Moment, ich muss nachschauen. Das ist der 6. Januar 2020 um pünktlich 20 Uhr. Und wir werden starten mit The Beast Inside. Bis dahin wünsche ich Ihnen eine gute Zeit. Haben Sie Spaß!
bis zum neuen Jahr habe ich da. So, jetzt schleicht euch. Und vielen Dank, Leute, ohne Scheiß. To your heart, Brody. Küss.